Ket ta, boss? So, grüß Gott beinanner. Ich genehmig mir einmal wieder mal einen Stream, ja, ausnahmsweise, ja, nur weil sich's iehrt. Habe die Ehre, Mike, servus, gehupst bist, merci für dein Dauerlurk und Wifey, habe die Ehre, die war schon ungefähr eine Stunde vorher da. Sehr schön. Sehr schön, sehr schön. Wie geht's euch? Alles gut bei euch? Habt ihr Bock auf Fledermaus-Dokumentation oder wie? Price, habe die Ehre. Hey, was ist denn da los? Ja, du. Alles, was nicht angebunden ist, hätte ich fast gesagt. Oh ja. Leute, wie schaut's aus? Wie geht's euch? Flügelmauser heißt er, Flügelmauser. Okay, Flügelmauser-Doku. Halt ma fest, das ist ab jetzt eine Flügelmauser-Dokumentation. Okay, alles klar. Das war die länger Zeit der Batman gewesen, oder? Der Name da oben ist eh falsch. Das ist ein Flügelmauser und kein Batman. Gut. Ja, das Spiel ist noch nicht mal angefangen und schon haben wir einen Insider. Ah ja. Lang ist's her. Also gefühlt lang ist's her. Ich weiß nicht, wann hab ich den letzten Stream gemacht? Am Freitag? Samstag? Ich hab keine Ahnung. Ich sag's euch, wie es ist. Ich glaub, es war Samstag. Samstag in der Früh. Schmarrn, Freitagnachmittag. Freitagnachmittag ist gewesen. Wir haben Wo Long die letzten zwei Bosse zusammengezipft und das war gut so. Hat die Klar vom Kollegen mal erzählt, von die Flügelmauser bei den Pyramiden. Was? Wo? Vom Kollegen. Von die Flügelmauser bei die Pymeriden. Pymeriden. Ah ja. Okay. Das ist dann quasi Vorstufen zu den Pyramiden, oder wie? Ja, glaub ich. Mike grätscht da wieder rein. Sam Crobat, I'm Batman, Sam Crobat. Sam Crobat, I'm Batman, Sam Crobat. Mike, merci dir für dein Resub im 17. Monat. Holy shit. Das werden da oben mehr. Das werden da oben mehr. Sollt man das jetzt irgendwo sagen? Mike, danke dir. Weiterhin willkommen und viel Spaß mit den Mods. Vielen lieben Dank. Ja, ich hab ehrlich gesagt ziemlich Bock auf das Projekt. Ich hab das vor, legt's mich nicht fest, 10 Jahren einmal gespielt. Das ist ja ursprünglich erschienen für PlayStation 3 und Xbox 360. Das hab ich einmal gespielt und ich weiß ungefähr gar nichts mehr von dem Spiel. Ja? Ich weiß nur, dass das sehr, sehr gute Spielereihe sein muss. Sei ist auch da, sehr gut. Sei, habe die Ehre. Und ja, da ich ja jetzt wirklich froh bin, dass wir wieder Richtung Story Games gehen, ja, also die Zeit jetzt, die letzten 5 Monate, wo wir jetzt keine wirklichen Story-Spiele mehr gespielt haben, die ist mir richtig abgegangen. Und jetzt hab ich richtig Bock drauf, endlich wieder mal so richtig Story Background, Story Background bezogenes Gameplay zu mache. Ja, un ich glaab, ihr habts do aa Bock drauf. Sei alles fit bei dir, schee, dass du do bist. Background, genau, Background. Des wollt ich eigentlich sage. Ich mein, war ja komisch, wenn ma des net so bezeichnen kann. Mod anwesend, des is gut. An Mod-Check brauch ich quasi net mache. Des is gut, dass a Mod do is. Sehr gut. Zauberhaft. Ja, des lauft eh schun widder wie gschmiert. Lauft eh schun widder wie gschmiert. Ja, is noch net emal losgange un es lauft. So, ich hoff, ich hab jetzt vorher am Price hab ich begrüßt, hoffentlich. Hoff ich jetzt einfach. Ich sag jetzt einfach mal ja, hab ich. Na, ich mach's Line-Up von der TwitchCon net wissen. Des interessiert mich net. Dei Mama is a TwitchCon. Zupf die. So. Wie beim Durchfall. Ja, okay, du bezeichnest jetzt meinen Stream als Durchfall und des sagst du als Mod. Traust du des? Do musst aber schun ganz dicke Eier haben, gell? Des hab ich aa grad gekriegt, ja, die sollt ma an Schuh aufblasen mit einer TwitchCon. Also ich bin Zeit und Geld für so an Scheiß hätt. Naja. Sabi! Hi! Sabi, vielen lieben Dank für dein Raid. Ich bin noch gar net do, eigentlich. Ja doch, eigentlich bin ich schun do. Oh, leck, ich hoff, ich überles jetzt keinen. Princess, habe die Ehre, Delay, habe die Ehre, Sabi, grüß dich. Der Prof is do, der Highlander is do, Selina is aa do. Ja, grüß Gott beieinander. Mensch, Sabi, also wenn du mich raidest, dann überrumpelst du mich immer. Vielen lieben Dank. Vielen lieben Dank. Wie war dei Stream? Wie geht's euch? Alles zauberhaft bei euch? Sei, Modcheck, du weißt, was zu tun ist. Is eh schun. Okay, ich hab nix gsacht, vergiss den Fall. Schee, dass ihr do seid. Leit, wie geht's euch? Des gehört so. Des is Absicht quasi. So soll's aa sei. Sabi, vielen lieben Dank. Vielen lieben Dank für dein Raid und willkommen an alle. Für die, die wo mich vielleicht net kennen, grüß euch, ich bin der Bazi. Ihr hört es, ich sprich ausnahmslos mit Sprachfehler Niederbayerisch. Hat's vielleicht a bissel von der Sabi gewöhnt. Wenn's irgendwelche Fragen zu mir und meiner Person gibt, einfach in den Chat hauen damit, dann kriegen wir das bestimmt irgendwie geregelt. Birgit, da, siehst, sie kommt aa schun daher. Zauberhaft. So, ich hoff, ich hab niemanden überlesen. Ja, ich hoffe nicht. Delay, wie geht's da? Alles fit bei dir? Und bei der Sabi is hoffentlich aa alles in Ordnung. Shoutout, ja, des is ja wohl absolut des Mindeste, was ich da tun kann für den Support. Ich muss Danke sagen. So, für alle, die's noch net mitgekriegt haben, ihr seht es am Hintergrundbildl. Wir spielen jetzt Batman Arkham Asylum. Das ist der erste Teil einer Trilogie. Davon hab ich den ersten vor etlichen Jahren einmal gespielt. Und den zweiten auch vor etlichen Jahren mal angespielt. Also basically is es blind, ja? Alles bestens, danke, Stream war mega lustig. Was hat's denn bei euch heut überhaupt gegeben? Ich bin heut überhaupt noch net auf Twitch unterwegs gewesen. Ich kann ja gar net sagen. Dead by Daylight, warum frag ich eigentlich? Wie han die Runden gelaufen? Ich hoff, es war alles zauberhaft. Bugul, habe die Ehre, grüß dich. Sorry, Nachzügler, du, das macht überhaupt nix. Das macht ja wohl überhaupt nix. Jetzt haben wir alle Batman, wait, sorry, Batman. Ja, jetzt bei enk zwei wird's jetzt schwierig. Wer von euch, einer is Batman und der andere is, weiß ich net, Robin oder so, keine Ahnung. Naja, gut. Erst die Demo und dann Dead by Daylight. Eine Demo von was? Also von was für, also vom Spiel offensichtlich, ne? Aber der Raid hat mich net mitgenommen. Ja, so eine Frechheit aber auch. Was is denn da los? Geht aber überhaupt net. Hat es Autosave? Mister Prof, da kommen wir nur mal drauf, ne? Ich geh jetzt einmal davon aus, dass der Schinken schon Autosave hat. Glaub, das wird net alt. Glaub, das bring ich nicht mehr an. Das is einmal passiert. Das, mein ich, is selbst danach, wenn ich mal nicht mehr auf Twitch vertreten bin, noch ein Meme. Aber gut. Na, der Mike is Batman und ich bin a Batman. Na, erstens einmal bist du kein Mann und zweitens einmal bist du auch net schlecht, abgesehen davon. So. Sound is angenehmer. Sehr gut, ja, den hab ich vorher grad noch runterdraht. Ready, habe die Ehre, grüß dich Gott. Zwei Raids? Hat einer net gelangt? Okay, Nachzügler. Savi, danke dir. Und willkommen an die Nachzügler. Das is bei mir letztes Mal mit dem Spotify aa passiert. Okay, is das jetzt was Neues von Twitch oder was hab ich versäumt? Bazi braucht ein Story-Game, nemmer Visage, das hat drei Stories. Du kannst mer fett en Schuh aufblasen. Aber wobei ich sagen muss, mir spielen irgendwann sowas wie Visage. Ja, das hab ich ihm versprochen. Ich sag aber noch net wann. Da soll der Zukunftsbazi entscheiden, wann das passiert. Double Raid einfach, okay? Ja, David halt besser, hab ich gehört. Na gut, Freunde, da mir uns jetzt ja eh schon so ziemlich, dank der Savi, zahlreich versammelt haben, tät ich vorschlagen, mir schauen ins Spiel. Wie schaut's denn aus? Ich stream heit ungefähr wieder bis 7:30, das wisst ihr, unter der Woch, da han die Streams gemäß dem Fall eigentlich immer ein wenig kürzer und ich muss heit noch in die Nachtschicht. Deswegen. Hast du Madison schon gespielt, Bazi? Nein. Nein. Ich hab weder Visage selber gespielt, noch Madison selber gespielt, aber Visage und Madison bei anderen Streamern schon mal gesehen. Ja? Aber eins dieser Spiele wird's irgendwann geben. Das hab ich vor, naja, weiß ich nimmer, wie lang das schon her is, einmal gesagt gehabt, dass ich das irgendwann im Stream spielen werd. Einmal, zwecks der Gaudi, für euch. Ja? So, jetzt machen wir da mal galant leise, ja, damit ja nix passiert. Und dann drehe mir mal en Sound auf, damit da aa ja nix passiert. Und dann schauen wir mal gar ins Spiel. Ja? Schauen wir mal, was das kann. Wie halt die Raids einfach immer noch kaputt dann. Ja, auf Twitch is mehrer kaputt, hab ich mir mal sagen lassen. Ja, ich will aber jetzt da niemanden en Dreck einziehen. Arkham Asylum für mich immer noch bester Batman-Teil. Oh, Selina? Wie gesagt, ich hab Arkham Asylum vor 100 Jahren mal gespielt und ich weiß aber gar nix mehr davon. Deswegen bin ich da jetzt quasi mehr oder weniger blind unterwegs und wir lassen uns da jetzt voll mit reinsaugen. Ich sag's auch gleich dazu, ich kenn mich im DC-Universum unter Null aus. Ja? Also wenn's irgendwelche schönen Hintergrundgeschichten habt oder Background-Wissen habt, dann derft, Background-Wissen, ganz wichtig, dann derft ihr's gerne in den Chat reinrotzen. Ja? So ist's natürlich nicht. Gut. Überraschung, der Sam Mike ist der Batman. Ja, Überraschung. Mike, der nächste Stream, den du machst, mit Batman-Masken dann hoffentlich, gell? So, wir fangen mal ein neues Spiel an. Ich lass jetzt da mal alles so, wie es ist. Ihr werdet schon schreien, wenn's nicht passt. Und ich tät jetzt fast einmal sagen, pauschal schalte ich mit Untertitel ein, weil ich nicht weiß, wie's von der Audioqualität her später im Spiel ist. Ja, nicht, dass sich dann d'Leit beschweren, hey, ich versteh nix. Und ich kann aber Spiel nicht mehr aufräumen. Ja? Haben wir ja bei Resident Evil 4 letztes Mal schon sehr eindrucksvoll bewiesen gekriegt, dass ein laut Spiel heutzutage auch nicht gang und gäbe ist. So, wir spielen es nicht auf leicht und wir spielen es aber auch nicht auf schwer, weil ich keinen Bock hab, dass mir jeder Gegner mit einem Schorrs umblasen kann. Aber dass ich einen Gegner mit einem Schorrs umblasen kann, ist natürlich auch nix. Also goldene Mitte. Lucky, habe die Ehre. Den hab ich nicht, die kannst haben. Ja, die zählt auch. Was man wissen muss über DC, Marvel ist besser. Auch da kenn ich mich nicht aus. Jetzt schauen wir uns erst mal das Intro an. Und Lucky, ja, ich richte deinen Sound ein. Sag ich gleich noch was dazu. Weißt du, wer Bruce Wayne ist? Ja, das weiß ich schon. Der Joker wurde festgenommen. Batman ist auf dem Weg nach Arkham Island. Und schreit's bitte, wenn der Sound nicht passt. Und da, wenn jetzt ein Blitzer steht. Geh zurück, du Narr, ich habe eine Bombe! Ah, richtig. Okay, es geht schon mal um einen Joker. Immerhin. Sprache darf ein bissel lauter nach dem Intro, okay. Geile Bude. Hey, Sharpie. Toll, was du aus diesem Ort gemacht hast. Für dich heißt das Anstaltsleiter, Sharp. Bowles. Yo, Frankie, wie geht's Frau und Kindern? Vermisst du mich? Klappe, Clown. Viele hier würden sich gern mal mit dir unterhalten. Helena, merci für den Lurk. Wirklich, Laufen stört mich nicht. Hey, nicht so fest, du zerknitterst den Anzug. Bringt diesen dreckigen Cretin hier raus. Anstaltsleiter, hier stimmt was nicht. Woah, leck. Die Synchro is bisher richtig gut, ne? Lobby der Intensivbehandlung. So, Moment, was hat's geheißen? Jetzt schauen wir mal Audiooptionen, do pass auf. So, dreien wir die Musi a bissel oba, weil die meinen, is a wenig gar laut, oder? Spiel ursprünglich PS3, richtig. Is aber jetzt halt Game of the Year Remastered Version, also Ingame schaut's, also für mich jetzt aktuell schon besser aus wie Cutscene, also, ne? So, jetzt passt's auf. Musi, mein ich, war a wenig gar laut, oder? Seh ich das richtig? Dialog is eh schon voll aufgeschraubt, dann dun wir einfach die Musi a wenig oba, weil dann, mein ich, passt das schon. Hätt ich jetzt einmal pauschal gesagt. Hat sich's jetzt gespeichert? Ja. Okay. So, Spieloptionen, haben wir da noch irgendetwas? Na, okay. Also zumindest nix Relevantes. Okay. Ja, Sir. Er wartet an der Patientenübergabe auf Sie. Er ist kurz vor Ihnen gekommen. Sharpie liebt seine Kameras. Hey, Sharpie! Filmst du auch meine Schokoladenseite? Hui, lauft aber auch schön flüssig, gell? Aber na ja, ich sehe überall gut aus. Ich will, dass er sicher weggeschlossen wird. Bei einem weiteren Ausbruch verliere ich die Unterstützung bei meiner Bürgermeisterkampagne. Sieh dir nur die neue Sicherheitstechnik an. Wie soll hier noch jemand ausbrechen? Ein neuer Patient in der Lobby der Intensivbehandlung. Das nicht erforderliche Personal muss den Bereich. Kurze Frage. Das Arkham Asylum, ist das ein Hochsicherheitsgefängnis oder einfach eine Irrenanstalt oder beides? Es ist immer wieder schön, auf meine kleine Hacienda zurückzukehren. Hochsicherheitsirrenanstalt. Okay, eine Kombi aus beidem, na toll. Der Deutsche Bundestag quasi. Scan wird initialisiert. Gefängnis für die ganz, ganz bösen Buben, okay. Ich fand die gute alte Suche in den Körperöffnungen besser. Das war, leck, den kann man sehen. Rotes Licht. Mehrere verbotene Gegenstände. Ich will, dass Joker nochmal durchsucht wird. Das ist nicht der Patient, das ist Ah, was schmuggelst du da mit rein, Bats? Sag's mir, los, sag's mir. Batarangs? Batclaws? Batsnacks? Der Scanner schaltet bei Joker auf Grün. Öffnet das Tor, holt ihn hier raus. Ich will, dass stets Waffen auf ihn gerichtet sind. Lasst ihn nicht aus den Augen. Es ist später noch genug Zeit für dich, Cash. Apropos Zeit. Tick, tack, tick, tack. Hör ich da ein Krokodil? Was ist los? Ja, saudumme Frage, wenn doch der eh komplett durchgeknallt ist, warum erschießen sie ihn dann nicht einfach? Morgen um 4 ein. Wir müssen viel aufholen. Gut. Ich hasse diesen Job. Hallo, neuer Patient. Hier ist Quincy Sharp, Anstaltsleiter in Arkham. Das ist meine Lieblingsshow. Ich bin Anstaltsleiter, Idiot, du entkommst mir niemals. Dass daraus das beste psychiatrische Entwicklungs- und Rehabilitationszentrum für geisteskranke Straftäter werden würde. Auf einer kleinen Insel an der Gotham. Ja, wahrscheinlich gibt es da genau das. Joker! Hast du das mit Black Hat gehört, Boss? Joker! Halt's Maul! Jo, bin gleich bei dir, Boss. Ruhe und weitergehen. Ich sag dir, der Zustand der Leitungssysteme in diesen Bundeseinrichtungen ist schockierend. Meine Jungs hätten in diesem unglückseligen Feuer verletzt werden können. Ich muss Ihren Gefangenen überprüfen, Officer Bowles. Machen Sie das, aber schnell. Ich folge nur den Anweisungen. Der Patient scheint in einem zufriedenstellenden Zustand zu sein. Sehr so zufriedenstellend, wenn er so gefesselt ist. Wohl in den letzten 2 Stunden. Es scheint, dass... Müssen Sie meine Temperatur messen? Ich lass gern meine Hosen runter. Er gehört dir. Bring ihn hier raus. Alles okay. Mach die Tür auf. Der Joker ist halt so ein richtiger Inbegriff von durchgeknallt, oder? Alarm in der Intensivbehandlung. Kategorie 9, Patient auf dem Weg. Beruhigungssystem aktiv. Todesschusserlaubnis erteilt. Na dann, drauf auf die Nudel. Du hast die Lady gehört. Es kommt noch ein Psycho zu uns. Wie jetzt? Kannst du die Spannung in der Luft riechen? Ne? Dann war's wohl einer der Wachen. Croc, alter Junge, bist du das? Wer is denn des? Okay. Macht euch fertig. Merci für den Clip, Mike. Richtet die ganze Zeit eure Waffen auf ihn. Er sieht wütend aus. Warum is do koa Wache net? Was macht es? Ich wittere dich, Batman. Ich bringe dich zur Strecke. Setze die Manschette unter Strom. Kriegt dieses Tier endlich unter Kontrolle. Bring das Ding hier raus! Ein Spielzeugwand hält mich nicht davon ab, dich zu töten, Batman. Ich reiß dich in Stücke, bis deine Knochen. Ja, ich hab so des Gefühl, dass der Das erinnert mich an was. zintig is. Ich muss mir wirklich neue Schuhe besorgen. Okay, nach oben. Sieht mir nach einem Monster aus. Es gibt keine Heilung. Einfach ausschalten. Für immer. Hey, bei mir gibt's noch Bordelese-Fisch, ne? Sag ich grad dazu, weil's grad so passt. Festhalten! Wie ist Batman an der Sicherheitskontrolle vorbeigekommen? Hui! Tolle Nacht für eine Party! Nicht, wo du hingehst. Alter, die Stimm vom Batman, what the fuck? Ich hab immer noch was in der Hinterhand. Oder findest du es nicht komisch, wie ein Feuer in Blackgate dazu geführt hat, dass Hunderte von meinen Leuten hierher verlegt wurden? Hatte ich dir nicht gesagt, dass du still sein sollst? Oh, Frankie. Du solltest wirklich lernen, dein fettes Maul zu halten. Das bringt dich noch in Schwierigkeiten. Sag mir eins. Du würdest niemals zulassen, dass ich dich so leicht schnappe. Was willst du wirklich? Oh, nicht viel. Hunderte, die in Angst und unter Schmerzen sterben. Alle ihre wertlosen Leben werden zu einem schrecklichen Ende gebracht. Vielen herzlichen Dank. War das die Antwort, die du wolltest? Alle Patienten sollen Kontakt mit Insassen aus dem Blackgate-Gefängnis vermeiden. Ihre Anwesenheit in uns. Ja, des war ja klar. Was macht er? Bleib, wo du bist. Hol deine Taschenlampe, strahlt ihn an. Oh, hat's dich schon, Bürscherl. Anwesenheit in unserer Anstalt ist nur kurz. Was? Vertraut du mir nicht? Es wird abgeraten, sich ihnen zu nähern. Ist angekommen. Hauptsach, der Aufzug macht a schön freundliches Geräusch, wenn man in a neues Stockwerk kommt. So zauberhaft. Des hilft mit Sicherheit wahnsinnig, wenn man in einer absoluten Hochsicherheitshirnanstalt umeinander rennt. Nur drei? Ich werde mich Bitterlich, aber der größte Lederlappen, Liebe. Mehr Lederlappen han, mehr gut. 100 versuchen. Lange Nacht, Jim. Joker überfällt das Rathaus, nimmt den Bürgermeister als Geisel und überlässt es mir, mich mit den Spezialkommandos, den Medien und dir rumzuschlagen. Ja, das war eine höllische Nacht. Is des der Gordon? Nicht die letzte, die wir jemals mit ihm hatten. Ja, klar. Moment. Tut mir leid, Batman. Nur für Ich sag dir gleich, wenn du dann einen Anwalt nimmst, dann baust du kein Häusl nimmer. Ich danke Ihnen für die Unterstützung. Aber das würde die gewalttätigeren Patienten aufstacheln. Ich glaube, er spricht über dich, Bats. Fühl dich nicht wie ein Fremder. Du bist hier immer willkommen. Mann, ich muss sagen, es ist gut, wieder hier zu sein. Okay, der war schon öfter da drin. Er hat fast ohne Kampf aufgegeben. Das gefällt mir nicht. Wenigstens ist er wieder da, wo er hingehört. Steh auf! Sofort! Joker ist auf der Flucht. Alarmiert den Anstaltsleiter. Schnell, wir verlieren ihn, Doc! Okay, der erste hat schon mal überstanden. Der Scherz geht auf deine Kosten. Liebling, ich bin zu Hause. Komm rein. Is des Harley Quinn dann wahrscheinlich, oder? Willkommen im Irrenhaus, Batman. Ich stelle eine Falle auf und du bist herrlich reingetrampelt. Und jetzt lass die Party beginnen. Oha, jetzt wird's quasi ernst. Meine Damen und Edel. Die entschuldige mich für die Unterbrechung Ihres gewohnten Programms. Mehr Raufen ist übrigens auch mehr gut. Bis vor ein paar Sekunden wollte ich Ihnen und wir dann absetzen. Aber dann, na ja, Sie wissen, wie sehr ich ein aufmerksames Publikum liebe. Oh, leck. Ich wärme dich nur auf, Bats. Frisch aus der Besserungsanstalt Blackgate. Mit einer Gesamtstrafe von 752 Jahren. Ding, ding, ding. Jetzt kommt Runde zwei. Probier's einmal, du Hamperer. Bereit, Batman? Ich muss schnell weg. Ich muss noch irgendwo Leute killen. Schon nicht schlecht. Schon nicht schlecht. Das System ist blockiert. Wir sitzen hier fest. Joker hat die Kontrolle über die Sicherheitstore. Ich finde einen Weg raus. Gordon, versuchen Sie, den Anstaltsleiter zu kontaktieren. Sagen Sie ihm, was passiert ist. Ich komme zurück. Mach keine Versprechen, die du nicht halten kannst, Bats. Ich habe die Kontrolle über die Anstalt. Ihr geht an keinen Ort, mit dem ich nicht einverstanden bin. Ist das klar? Wenn du denkst, dass ich dich entkommen lasse. Bla, bla, bla. Immer dieses Heldengesülze, wenn Jetzt kommt's mir grad erst. Ist das nicht der David Nathan, der wo den spricht? Der kann mir Telefonbichl vorlesen und das tät ich geil finden. Sag ich dir ganz ehrlich, wie es ist. Du weißt, dass das eine Falle ist. Die Geräusche beim Schlagen haben die Entwickler auch Leute auf den Arsch gehauen. Das hört sich tatsächlich ziemlich echt an, ja. So, an die Frauenwelt, ja. Hand hoch, wer von euch Frauen steht auf Männer in engen Lederanzug, ja? Und wehe, da tut jetzt einer einen Finger nach unten, das glaub ich nicht. So, ich muss mir jetzt erst einmal, so, da kann man auf alle Fälle sprinten, da gibt's ein Scheißhaus, sehr gut, das schaut auch aus, wie wenn das schon 100 Jahre keiner mehr putzt hätt. So, gibt's da sonst was zum Sehen? Kann man da irgendwas looten? Also ohne dass ich jetzt vielleicht in die Kloschüssel reingelangen muss, aber okay. So, gibt's da sowas wie einen Kompass? So. Der Gordon, der steht da oben. Kann man da noch was? Na, ich muss mal schauen. Ist das jetzt ein Sicherheitsschrank da? Das schaut so aus. Ah, da sollt ich, glaub ich, nicht reinrennen. Okay. Muss ich so. Kann ich verstehen, Selina. Kann ich jetzt an der Stelle auch nicht übel nehmen. So, mit Batarang zielen. Aha, wir können also mit Fledermaus werfen. Okay. Waffe stinkt. Okay, ich hab da unendlich davon, oder wie sag ich das? Schaut so aus. Okay. Gut, ich muss halt sagen, für das, dass das Spiel schon ein paar Jahre auf dem Buckel hat, ist das grafisch schon noch ganz schön annehmlich, gell? Wobei man halt sagen muss, es ist halt am PC und es ist halt ein bisschen remastered, ne? Alter, was für Reichweiten hat denn das Ding? Überall, wo der Verrückte hingeht, folgt ihm mit Sicherheit der Tod. Alle Patienten sollten ihre Medikamente jeden Tag zu den verschriebenen Zeiten nehmen. Mit deinen Fotzen da drin. Warnung. Sicherheitslücke auf Ebene B3. Warnung. Alter, grünes Kraut, schaut's her. Sicherheitslücke auf Ebene B2. Warnung. Sicherheitslücke auf Ebene B8. Oh, da können wir ein paar raufpushen. Warnung. Ah, da kann man Finisher machen, okay. Luke, die wollten vor Corona auf Fasching eher mit dem Batman-Kostüm als Catwoman, wurde damals abgesagt. Ich glaub, das wird man nie wieder erzählen. Warnung. Naja, man kann's ja privat Fasching. Ja, ist wurscht, vergiss es. Sicherheitslücke auf Ebene B3. Nicht böse gemeint, aber bei dir muss ich immer ganz genau hinhören. So wegen meinem Dialekt, meinst? Warnung. Sicherheitslücke auf Ebene B8. Kann ich den Polizisten eine? Hey, Batman, hier drüben. Wie jetzt? Ich kann den Polizisten keinen Boomerang aufwerfen, einen Batarang aufwerfen, oder was? Tatsächlich. Selina, wenn du irgendwas nicht verstehst, einfach im Chat nachfragen. Wir übersetzen dann sehr, sehr gern. Ja, ist überhaupt kein Thema. Ja, da gibt's doch bestimmt noch was. Oracle, hörst du mich? Laut und klar, was gibt's? Joker ist der Bewachung entkommen. Er läuft frei in Arkham herum. Brauchst du was? Ist mein Dad immer noch da? Commissioner Gordon ist in Sicherheit. Joker hat keinen großen Vorsprung. Ich melde mich. Basi, Translator hammer, ja. Das glaub ich aa. Hi, Catwoman. So, Oracle is Tochter vom Gordon. Was ist passiert? Joker ist passiert. Du hast Glück, dass du noch lebst. Er muss da lang gegangen sein. Die Tür klemmt. Ich versuche, sie zu öffnen. Wir brauchen bei der Ruhigstellung Hilfe. Ich wiederhole, wir brauchen Hilfe beim Ruhigstellen. Hört das jemand? Können Sie mich hören? Ich bin bei Batman. Hallo? Wo sind Sie? Brauchen Sie da unten Hilfe? Nein, ich arbeite besser allein. Zsasz ist frei. Oh Gott, er hat Mike. Ja! Franklin, kannst du mich hören? Falls du mich hörst, Hilfe ist unterwegs. Ja, wenn er's jetzt nimmer hört, is die Hilfe zu spät. Wahrscheinlich, Charlie. Oder wie hat er geheißen? Eddie. Fast dasselbe. Tür verschlossen. Freilich, trisch uff auf den Sicherungskasten. Hat schon immer geholfen, wenn was net funktioniert. Einfach mal draufhauen. So, wie geht's jetzt da weiter? Wahrscheinlich in die andere Richtung. Ja. Ah, jetzt geht's wahrscheinlich da dann weiter, oder was? Du kannst nicht entkommen! Lass ihn frei! Patientenruhigstellungskammer. So, gehen wir erst einmal da rein. Ja, Feuerlöscher. Ja, wobei, reden wir erst einmal mit ihm, weil vielleicht. Bitte, du musst ihn retten. Gott sei Dank, es ist Zsasz. Er hat Mike. Er wurde an den Stuhl geschnallt. Zsasz ist völlig durchgeknallt. Na, Mike! Warte hier. Er wird Mike töten, wenn er sieht, dass jemand versucht, sich ihm zu nähern. Er wird mich nicht sehen. Oh, oh, wir müssen Mike retten. Dann, das tun wir doch sowieso. Ganz zügig tun wir das. Ist das der Mike da drin, oder was? Mike, du hast schon mal anders ausgeschaut. Ah. Müssen wir jetzt den Sneaky Peeky ausschalten, oder wie sag ich das? Denk drüber nach, was du machst, Zsasz! Okay, so was wie Collectibles gibt's da scheinbar net, oder was? Wie oft muss ich es dir noch sagen? Bleib weg von mir, oder dieses kleine Schweinchen wird gegrillt. So, sprechen mit Wache. Okay. Ich muss nah genug an Zsasz ran, um zuzuschlagen. Am Boden wird er mich kommen sehen. Deshalb bleibe ich oben. Detektivmodus. Diese alten Wasserspeier sollten mein Gewicht tragen können, falls ich mich darauf schieße. Ach. Ah, da schauen wir mal noch. Gleittritt. Okay. Zsasz ist am Boden, aber nicht lange. Mike, ich hab dich gerettet. Ich hoff, Jemand muss dieses Tier zurück in seine Zelle bringen. Kannst du mich hören? Geht das Ding? What a Depp! Oh, hi, Batman. Hier ist Harley Quinn. Wie gefällt dir meine neue Uniform? Ziemlich heiß, hä? Und ich will dir auch was zeigen. Einen Moment, Batman. Naja, wenn er da Papiertüten über den Kopf tut, dann daat's schon gehen. Ich springe für den alten Mann ein. Der alte Sharpie war nie glücklicher. Falls du's noch nicht gemerkt hast, heute ist der Tag, wo Joker nach Hause kommt. Und du bist der Ehrengast. Du hast eine Chance, dich zu ergeben, Quinn. Verlockend, Batman, aber keine Chance. Die Insassen haben jetzt in der Anstalt das Sagen. Na, technisch gesehen sind das Jokers aus Blackgate angekarrte Schläger. Aber du weißt, was ich meine. Mach's gut. Sehr charmant, die haut eam einen Schirm um, oder was auch immer das war. Batman, hörst du das? Oh. Aha, da gibt's sogar, oh, leck, da kannst du sogar Biografien anschauen. So, was hat's, haben wir Story? So, und dann kann man Fakten. Eigenschaften. Oha, da kannst die kompletten Bösewichte durchleuchten. Okay. Seit die Psychiaterin Dr. Harleen Quinzel mit der Behandlung des Jokers betraut wurde, ist sie obsessiv auf ihren Patienten fixiert und hält sich für dessen Geliebte. Aus diesem Grund verhalf sie ihm zur Flucht und wurde unter dem Namen Harley Quinn selbst zur Kriminellen. Quinn ist eine brutale und unberechenbare Schurkin, deren einziger Ansporn, vom grenzenlosen Chaos einmal abgesehen, die Anerkennung des Jokers ist. Aufgrund des grausamen und launenhaften Wesens des Jokers ist Quinn für ihn nur ein weiteres Opfer, allerdings ein überaus gefährliches. Fakten, bürgerlicher Name, Doktor, die hat en Doktortitel? What the fuck? Dr. Harleen Quinzel, Beruf, Berufsverbrecherin. Operationsbasis Gotham City, Augen blau, Haare blond, Größe 1,70, Gewicht 63 Kilo, erstes Auftreten Batman Harley Quinn Nummer 1 im Oktober 99. Okay. Eigenschaften: überraschende Kraft und Ausdauer, überragende Turnerin, totale Missachtung menschlichen Lebens, wie der Joker eine gemeingefährliche Psychopathin, die sich jeglicher Klassifizierung entzieht. Frage an alle, die sich da auskennen. Ich bin jetzt auf den Stand der Dinge von, was weiß ich, von 25 Jahren, was Batman angeht. Aber in Batman per se, sowohl die Helden als auch die Superhelden haben ja, sowohl die Superhelden als auch die Superschurken haben ja eigentlich keine übermenschlichen Kräfte net. Right? Da is jetzt keiner dabei, der wo irgendwie, keine Ahnung, von einem gräner Schwammerl gegessen hat und deswegen, weiß ich net, einen Hinkelstein werfen kann. So auf die Art, oder? Ist das richtig? Ist jetzt anders wie bei Spider-Man, ne? Ja, die war die Psychologin für Joker und hat sich dann in ihn verliebt. Aha. Ja, perfekt. Oracle, ich bin hier. Die Anstalt ist gerade aus dem System verschwunden. Er kontrolliert das Sicherheitssystem. Wahrscheinlich hat er es vom Netz getrennt. Das ist nicht alles, was er gemacht hat. Alle Polizeieinheiten melden, dass er in ganz Gotham Bomben versteckt hat. Er sagt, er lässt sie hochgehen, wenn jemand seinen Fuß auf Arkham Island setzt. Es wird noch zurückgehalten, aber die Story wird jeden Moment veröffentlicht. Er lügt. Das ist nur ein Trick, um Leute fernzuhalten. Woher weißt du das? Ich kenne ihn. GSC Hoops. Nope, alles normal in Arisch. Okay. GSC Hoops, ja. Versuch's mit dem Funkgerät. Die Aufsicht sollte das Tor runterfahren können. Harley glaubt, sie hat mich in der Kammer eingeschlossen. Sie war noch nie besonders schlau. Okay. Kann man, aber Moment einmal, ich seh da was. Also, durch den Schacht. Killer Croc-Äftel, das war das Fischstabel von vorher, oder? Batman hat einen Weg rausgefunden. Er hat den Ventilator von der Wand gerissen. Batman, du kannst jetzt den Wächterfunk mithören. Steve, noch mehr Blackgate-Gefangene beim Heizkessel. Wer ist das hinter ihnen? Was zum... Es ist Joker. Er ist frei. Wie konnte er ausbrechen? Tut mir leid, der Funkverkehr spielt verrückt. Oh, das ist eine Riddler-Statue. Geht's nicht. Ich versuch's weiter. Riddler-Trophäen. Den kenn ich nur vom Film tatsächlich. Aufgrund seines zwanghaften Ringens nach Aufmerksamkeit ist Edward Nygma auf dem besten Wege, der absonderlichste Schurke von Gotham City zu werden, zumal er an den Orten seiner Verbrechen meist obskure Spuren und Rätsel zurücklässt. Batman hat bereits mehrmals bewiesen, dass er in der Lage ist, die Pläne des Riddlers zu durchkreuzen. Letzterer ist allerdings fest entschlossen, ein Mysterium zu erschaffen, das der dunkle Ritter nicht rechtzeitig lüften kann. Aha. Bürgerlicher Name Eddie Nashton. Aha, Berufsverbrecher. Da ist ja jeder Berufsverbrecher in der Stadt. Wahnsinn. Verstand eines Genies, getrieben vom Verlangen, sich mit Gesetzeshütern zu messen, indem er Hinweise auf geplante Verbrechen hinterlässt, ständig auf der Suche nach Aufmerksamkeit. Aha, okay. Ja, toll. Jim Carrey als der Riddler. Da hat's doch extra einen Film gegeben für ihn, oder? Da, wo er vorkommt. So, wer mag eine auf die Nuss, sagt es. Glaub ich, es ist. Das Einzige, was mir jetzt grad so ein bissel abgeht, ist ja so ein bissel eine Map. Oder gibt's so eine Map? Map! Wir haben eine Map! Okay, das Blaue wahrscheinlich. Das Gelbe ist, wo wir wahrscheinlich jetzt, ist der Trakt, wo wir jetzt grad haben. Ja? Right? So. Walleck. Arkham Island Nord. Ja, perfekt. Okay. Entgiftung? Okay. Entgiftungsraum. Gifte entdeckt. Okay, gibt's da irgendein Ziel, wo man hin muss? Wahrscheinlich da her, oder? Karten und Ziele. Okay. Verschlossen. Es geht weder rein noch raus. Verdammt, Sie sind da drin eingeschlossen. Warnung, Entgiftungsraum. Bereich versiegelt. Was ist das für ein Zeug? Jokers Gift. Hört zu, der Raum ist voller Giftgas. Jeder, der da drin gefangen ist, ist tot. Gehst du da rein und hilfst ihnen, Batman? Ach, da uff, ey. Ich kann Leute sehen. Sie bewegen sich noch. Ich glaube, ich sehe immer noch Überlebende in dem Raum. Ja, jetzt chill halt mal dei Knierscheim, ich bin ja aa nur e Fledermaus, Mensch. Das ist kein einfacher Ausbruchsversuch. Joker hat das geplant. Gotham, die Serie war aa nice, die hab ich net gschaut tatsächlich. Hilf mir! Da is e Riddler-Statue drin. So, Detektivmodus. Hier drüben! Bitte! Zustand nervös. Was is mit dir? Rette Wache. Oh, da hängt Ihnen wird nichts passieren. Bleiben Sie hier. Okay, er springt selber. Batman ist hier. Halt noch ein bisschen länger durch, Steve. Ich kann nicht. Ich falle. Ja, wo is er denn überhaupt, der Steve? Achso, der is im Arsch quasi, oder was? Ach, da oben. Ich verfolge das Tier, das das getan hat. Der Steve is gerettet. Das Absaugsystem! Steve hat versucht, an das Schaltpult am Ende des Raums zu gelangen. Okay, das Gleiten is geil. Dass er mich hier gelassen hat. Dieser Hä? Den hast du einen auf den Sauger, das wollt ich grad sagen. Der wird den als keinen Verbrecher nicht davonkommen lassen. Wechsel in den Rechnung Ventilatorkabel. Was? Ventilatorkabel? Ach, da unten. Ah, der is hie. Okay, zauberhaft. Da ist der Kontrollschalter an der Absaugvorrichtung. Ein gut gezielter Batarang könnte ihn einschalten. Ja, dann. Okay, Freunde der Sonne, die Rätsler unter uns, die werden auf ihre Kosten kommen in dem Spiel. Achtung! Reinheit ist wieder auf Normallevel. Das is gut. Achtung! Der Zugang zum Entgiftungsraum ist jetzt gestattet. Okay. Los, Batman! Du bist super! Joker hat keine Chance! Ja, wahrscheinlich. Okay. Ich weiß jetzt net, ob das etwas bringt, wenn man die komischen, die Zahndinger da kaputt macht. Das is. Also jetzt sind wir einmal da durchgegangen, oder was? Ja, jetzt is erst der erste Stream, ihr wisst es eh, wenn man ein neues Projekt startet, erst einmal akklimatisieren in der ganzen Schore da. So, aber die Frage is, wie kommt man jetzt da rein? Da is auf alle Fälle ein Schacht. Und lass mich raten, wir müssen mal irgendwie das Sicherheitssystem da ausschalten, dass du in die Truhe rein. Elektronische Sicherheitstore verhindern die Flucht. Okay. Warte, wenn ich da drauf wirf. Ach so, okay, da kann ich gar nix tun, oder was? Diese von Wayne Tech entwickelte Kontrollen sind gegen Hackerangriffe gesichert. Die Subsysteme wurden von Lucius Fox entwickelt, okay. Okay, das heißt, da kommen wir vielleicht erst später rein, oder wie seh ich das? Von wann is das Spiel? Das is eine gute Frage. Das kann er jetzt leider grad selber nicht beantworten, von da haben wir gekommen. Ja, okay. Wir kommen direkt Bock aufs Game, aber auf der Playsi sieht's bestimmt nicht mehr so gut aus. Wahrscheinlich nicht, ne? Transferschleife. Okay. Gehen wir einfach mal da lang. Oh, hi. Der hat viel mehr auf den Bimbus gehauen. Okay, der hat uns a Spur gelegt, wo ma entlang sollen wahrscheinlich. Und da is a Sackgasse. Is a Solarium oder was? Ach so, da geht's aber mal rundum. Okay, ja gut. Wennst du ihm davor a Handy hiprogrammierst, dar's ausschauen, wie wenn er Twitch schauen darf. Das hat sich etwa vom Kratos angeschaut. Ja, nur dass der Batman keine Chaosklingen hernimmt. Hallo? Schnauze. Wieso hast du so lange gebraucht? Es gibt kein Entkommen, Joker. Ich finde dich. Damit rechne ich, aber noch nicht jetzt. Oh, ist der Wie jetzt? Aber was haben sie dem gefuttert? Alter, was bist denn jetzt du? Benutze den Ausweichmove zweimal und töten. Okay. Ja, und jetzt? Ah, ich seh schon, der muss gegen die Mauer laufen. Aber da musst du auch genau warten. Interessiert mich irgendwie nicht. Ah, wir haben auch sowas wie Lebensleisten, gibt's also auch. Okay. Okay. Hä? Kannst du mir zuhauen? Ah. Das war ein wenig unerwartet, ja. Ich brauche wohl stärkere Versuchspersonen. Hat er ihm jetzt einen Rehm genommen, oder was? Ich habe gerade meine großzügige Phase. Du kriegst das umsonst. Los, schlag mich, oder traust du dich nicht? Beende es, zieh den Stecker, schalt mich endgültig aus! Du wirst langsam zu ausrechenbar, Bats. Ich würde gern noch plaudern, aber ich muss eine Party organisieren. Es kommen Gäste aus ganz Arkham angeflogen. Du wirst sehen, ne? Hä? Da machst einen Kurzurlaub buchen und die Webseite hat einen Error, sollen sie das sagen, ja, morgen nochmal probieren. Schnell, rein hier, bevor noch mehr von ihnen kommen. Achso, wie Upgrade. Glückwunsch, du hast ein Wayne Tech Upgrade freigeschaltet. Fülle die EP-Anzeige, um den Batsuit und deine Fähigkeiten zu verbessern. Wähle dein Upgrade im Wayne Tech Auswahlbildschirm aus. Okay. So, was haben wir jetzt da? Special Combo Wurf. Ah, der ist gesperrt, oder was? Ach, das ist ja so eine ganze Leisten da, vier dazu, oder was? Umgekehrtes Ausschauen ermöglicht Batman, Gegner unter Wasser speiend von oben zu packen und gefesselt hängen zu lassen. Sneaky Peaky, Freunde! Panzer-Upgrade: In die Brustplatte des Batsuits eingearbeitete Para-Aramidfasern bieten zusätzlichen Schutz. Aha, da wird man tankiger. Okay, sag ich schon. Das muss man freischalten, damit man die alle kriegt. Okay, und was haben wir jetzt da? Erhöht die Batarang-Kraft. Erhöht die Effizienz des Standard-Batarangs und verlängert die Zeitspanne, die das Ziel kampfunfähig bleibt. Okay. Zwillings-Batarang ermöglicht es, zwei Ziele gleichzeitig auszuschalten. Okay. Was haben wir da? Ferngesteuerter Batarang? Ja, das werden wir alles später irgendwann einmal brauchen. Ja, okay, gut. Da gibt's aber einiges zum Freischalten. So. Ermöglicht Batman nach einer achtfachen Combo einen Wurfangriff, der nicht abgewehrt werden und mehreren Gegnern Schaden zufügen kann. Nach einer Spezialcombo kann Batman weitere Attacken aneinanderreihen. Was ist dann das? Verbessert während einer Combo den Batarang, mit dessen Hilfe Gegner ausgeschaltet werden können. Hammer aa noch was. Kritische Kombo verdoppelt im Falle eines perfekten Timings die Effektivität normaler Angriffe, verdoppelt das Combo-Ergebnis jedes Angriffs. Dies beschleunigt die Aktivierung spezieller Combo-Moves. Ich hab keine Ahnung, was ich da jetzt nemme soll, ehrlich gesagt. Aber ich bin jetzt erscht einmal so, mehr Gesundheit is mehr gut, ja. Panzer-Upgrade, mehr Gesundheit schot uns nie. Und das kann man aa nur einmal verbessern, so wie ich das seh. Okay. So. Die Synchronstimme vom Joker passt net zum Joker. Erinnert mich sehr an Hal von Malcolm mittendrin. Kenn ich net. So, Batman DVDs rausgekramt, zwei fehlende noch bestellt. Ich seh. Oh, leck. Hab ich jetzt quasi etwa net TikTok gemacht, oder was? Nix steif. Haken. Was Haken? Ja, okay. Batman, ich bin hier drüben. Oh, da is e Riddler-Statue. Ich weiß zwar net, was uns das bringt, aber mir sammeln's einfach mal, hä? Also, so rum. Bevor noch mehr von ihnen kommen. Ja. Sie kamen aus heiterem Himmel. Ich habe Jerry hier reingezerrt und das Tor aktiviert. Ich muss ohnmächtig werden. Na, sei tatsächlich net. Joker ist durch diese Tür. Was ist auf der anderen Seite? Wir nennen es extreme Isolation. Der einzige Weg dorthin ist durch das Transportsystem. Öffnen. Kein Problem, ich muss nur eine andere Zelle anrufen. Mach das! Okay. Hier stimmt was nicht. Der Hauptsicherheitskreislauf ist blockiert. Hast du da oben leichte Schwierigkeiten? Joker. Hast du vielleicht Two-Face erwartet? Es gibt kein Entkommen, Joker. Dumme Fledermaus, ich will gar nicht fliehen. Ich hab viel zu viel Spaß. Sogar du bist hier und sorgst dafür, dass ich immer lächle. Nicht lange. Wirklich? Wir werden sehen. Tata! Oh, das habe ich vergessen zu sagen. Nur für den Fall, dass ihr mir folgen wollt, habe ich mich rückversichert. Während wir uns unterhalten, ist Gordon auf dem Weg zu Harley. Officer Boles. Aha, der ist korrumpiert. Wenn ich sehe, dass du versuchst, mir zu folgen, stirbt er. Harley freut sich schon drauf. Vielleicht zeichne ich es auf und stelle es ins Internet. Okay, der ist halt ein richtiger Psychopath, gell? Das Transportsystem. Batman und X-Men, das mag ich am liebsten, der Rest ist ganz nett, huckt mich aber net. X-Men hab ich tatsächlich gesehen, und Batman, die Filme auch. Aber X-Men ist ewig her. Er wird eine Spur hinterlassen haben. Ach so. Ah, jetzt kriegen wir die Zielmarkierungen, okay. Okay, wir müssen also da her. In die Arrestzellen, okay. Müssen wir jetzt auf, dann bei der Gabelung links und dann geht's eh nur noch schnurgrad und dann bei der Gabelung rechts, okay. Batman, was ist passiert? Joker ist entkommen. Er hat sich eingeschlossen. Er hat deinen Vater. Dad. Keine Angst, ich hole ihn zurück. Okay, ich weiß, aber... Oracle, ich hole ihn zurück. Joker wird nicht gewinnen. Das lasse ich nicht zu. Ich fange da an, wo er entführt wurde. Ein Wächter namens Frank Boles hat ihn angegriffen. Wenn ich Frank finde, finde ich deinen Vater. Bruce, beeil dich, bitte. Oh, da wird sogar mit Bruce angeredet. So, wer ist der Frank Boles? Frank. Der Frank. Der Frank arbeitet seit 8 Jahren in Arkham. Er wurde bereits zweimal wegen Trunkenheit im Dienst suspendiert und veranstaltet in den Zimmern der Wächter regelmäßige Pokerabende. Frank hätte in Arkham liebend gern das Sagen. Allerdings ist ihm bisher entgangen, dass er unbeliebt ist und als nicht vertrauenswürdig gilt. Es ist schlecht für einen Officer, wenn's mich fragst. Fakten, bürgerlicher Name Frank Boles, Beruf Wachmann in der Anstalt von Arkham. Ja, also in Klammern Berufsverbrecher. Ist natürlich auch in Gotham heimisch, hat braune Augen, schwarze Haare, ist 1,83 groß und wiegt 84 Kilo. Batman Arkham Asylum, Sommer 2009. Somit hat sich die Frage von Mister Cube Twister auch erledigt. Ja, also das Spiel ist aus 2009, offensichtlich. So. Ich wette, du fragst dich, wie ich das gemacht habe. Links haben wir gesagt, oder? Ja, genau. Hat der große Detektiv etwa einen Hinweis übersehen? Das mit mir und Frankie geht lange zurück. Frank the Tank. Ich habe ihn vor ein paar Jahren aus einer schwierigen Lage befreit. Also, wenn ich Sicherheitscodes brauche oder einen alten Mann niederschlagen will, dann weiß ich, wen ich fragen muss. Was tust du? Gar nichts tust. Ach so, kann ich einen schneller Batarang werfen, wenn ich, okay, im Kampfgeschehen bin. So, mir haben in de Arrestzellen. Ich bin bei den Arrestzellen. Ich kümmere mich um den Tatort. Wie lautet der Plan? Etwas in diesem Raum zu isolieren, was speziell Bowles gehört? Genau. So, wechsle an einem Tatort den Detektiv, um nach Beweisen zu suchen. Okay. Beweisscanner. So. Ich fahr mal mein Lunker aus, ja? Is des ebbs? Ich glaub schon. Ich bin auf dem richtigen Weg. Ich muss nur eine Verbindung zu dem Wächter finden, der Gordon verprügelt hat. Okay. Ah, da kumm ich net durch. Gut. So. Er is auf alle Fälle irgendwo da herin dann scheinbar, oder was? Okay. Aber Bowles hat seine Flasche fallen lassen. Schwierig. Mal sehen, was der Forensikscanner empfängt. Was der Forensikscanner? Alkohol 42. Ich kann Alkoholspuren von Franks Bourbon in der Atmosphäre ausmachen. Oracle, ich habe eine Spur. Das ist toll. Folge ihr. Ich sammle alle Informationen zu Arkham, die ich finden kann. Vielleicht nützen sie uns später. Is des dei Ernst? Der kann jetzt en Alkoholgeruch in der Luft wahrnemme, oder was? Forensikscanner. So, die Frage is jetzt, ich komm ja da gar net durch. Alkohol 42,02 Prozent, 99,9-prozentiger Wahrscheinlichkeit aus dem Whisky. Ja, perfekt. Okay. Ach so, ich muss da jetzt der, ach so, ich muss da eh gar net durch, ich muss einfach der Spur noch. Ah. Ja gut, da muss er aber schon a gscheite Fahne haben. Okay. Aber des is schon geil gemacht. Da geht a Telefon über. Hallo, was ist da los? Ich versuche, Steve zu erreichen. Einen Moment. Ich schaue nach, ob ich ihn finden kann. Was stimmt nicht mit diesem Ding? Tut mir leid. Blöd. Unzuverlässig. Wie ist Joker freigekommen? Sei still. Was ist los? Batman. Mr. J will nicht, dass du uns schon verfolgst. Das is schlecht. Ja, ja, die hat Depth, Freunde der Sonne. Sag mal, was ist passiert? Wie fandest du das, Batman? Depth han Brüste auf Bayerisch, also Busen, ne? Datteln, Quarktaschen. Jo, hast mich. So. Gordon wurde mit dem Fahrstuhl an die Oberfläche gebracht. Wenn ich ihnen folgen will, muss ich es auf die altmodische Weise tun. Da geht's aber ganz schön weiter. Oberweite, genau. Oberweite. Ich glaube, das war Joker. Ach nee. Ich hab's Ihnen gesagt, er ist ein Monster. Sie sollten ihn grillen. Beruhige dich. Ich halte ihn auf. So, Preisfrage. Da werden wir wahrscheinlich mit dem... Aha, da oben, da geht a Party ab, da schaut's mal hin. Da geht ebbs da oben. Da liegt da einer. Ja, toll, des hat's ganz, ganz coole Leit. Zu fünft einen zusammenschlagen. So. Oh geil, der holt sich da selber ein. Hey, Bats! Ich weiß, du kannst mich hören. Ich hab hier was, was du dir anhören solltest. Harley und Frank sind mit dem alten Mann schon fast aus dem Gebäude raus. Wie wollen sie an all den Wachen vorbeikommen? Hören wir mal zu. Hey Frank, wo warst du? Es kommen noch mehr von Jokers Männern her. Sie sind auf dem Weg. Also, ich muss sagen, atmosphärisch macht das Spiel bisher alle Arbeit. Was sagen wir denn dazu, ja? Wie taugt's denn euch bisher? Jetzt haben wir ja ungefähr eine Stunde im Spiel. Ja, nicht ganz. Dreiviertel Stunde. Bowles! Frank, was machst du da? Nein, leg das hin! Frank, was zum Teufel? Quinn, es ist sicher. Bewegen Sie Ihren Arsch. Hoppala. Du bist mir einer, Frank. Warte mal, gibt's da herin ebbs? Ein Mädchen könnte sich in einen wie dich verlieben. Oh. I love it, wie gesagt, mein Lieblings-Bats-Game. Sehr gut. Das ist schon mal nicht mehr so verkehrt. So, der Raum da ist jetzt fürs Licht, oder was? Du weißt, ich hab nur Anstauben könnten sie mal wieder da drin. Hast du das gehört, Bats? Da sind die also approved. Sehr gut. Ein weiteres wertvolles Mitglied für die Organisation. So. Klettere zum Vorsprung hinauf und hangle dich dann weiter. Kategorie-1-Patienten sollten da bleiben, wo sie sind. Versuchen Sie nicht zu fliehen. Würde Anstaltsleiter Sharp bitte zur Sicherheitseinheit kommen? Ich wiederhole. Würde Anstaltsleiter Sharp bitte zur Sicherheitseinheit kommen? Ich glaub, der Anstaltsleiter hat grad ganz andere Probleme. Ah. Warnung. Alle Patienten sollen sich ruhig verhalten und die Hände über dem Kopf verschränken. Bei Nichtbeachtung ergreifen wir Maßnahmen, die zu Verletzungen oder Tod führen können. Oh, Spinne. Umgebung zu klein, was? Chronik von Ab... Entschlüsselte Nachrichten. Ich bin der Geist von Amadeus Arkham. Durch meine Handlungen habe ich diese verfluchte Stadt gerettet. Aber mein Fluch ist es, für immer verborgen zu bleiben. Meine Geschichte ist in die Seele Arkhams geschnitzt und wird nur denen enthüllt, die begierig genug sind, sie zu entdecken. Okay, was Kryptisches. Merkwürdige Schriften und Symbole, die auf Arkham Island gefunden und von Batman entziffert wurden. Sie müssen aus einem bestimmten Grund zurückgelassen worden sein. Welche Geschichte erzählen sie? Fakten: bürgerlicher Name unbekannt, Beruf hat er keinen, Operationsbasis ist Arkham, Augen gibt's nicht, Haar gibt's nicht, Größe gibt's nicht, Gewicht gibt's nicht und der erste Auftritt ist im Spiel im Sommer 2009. Stiftung Warentest sagt, Depth-Check, kurz Gameplay-Check, Atmosphäre-Check, nur mehr Depth to be approved. Richtig. Passt. A Spinn als Geist, ja, Spinni. Vielleicht ist das der Spider-Man, ja, und der war vor 50 Jahren mal da drin. Wer weiß das schon, ne? Diese Wachen haben nicht gerade alles gegeben. Joker hatte recht. Das ist So, is gut, Brunzer. Legt euch mal mit jemandem an, der wo sich wehren kann. Da gehst her, Stachelkopf. Ja, jetzt seid's nimmer so cool. Du bist wie ein alter Mann! Extra da, schau jetzt. Batman, wie läuft's? Hast du eine Spur von Dad? Sehr zauberhaft. Noch nicht, aber ich nähere mich der Sache. Harley Quinn wollte mich aufhalten. Sie hat versucht, mich unter einem Fahrstuhl zu begraben. Hat's geklappt? Nein. Ich melde mich wieder, wenn ich die Spur zu Ende verfolgt habe. So. Okay, erst einmal auschecken. Da ist offensichtlich zu und da ist offensichtlich auch zu. Ja, und der Alkohol. Geht der durch den Luftschacht durch, oder was? Okay, dann, ja, dann müssen wir jetzt sowieso da weiter. So. Bitte. Ich habe ein Kind. Sie müssen das. Richtig, ich muss es nicht. Ich will es aber. Ja, okay. Sagt, keiner kommt hier durch. Wenn sich was bewegt, schießt. Jeder, der hier lang kommt, ist tot. Verstanden? Oh, da müssen wir Sneaky Peeky machen. Wechsle in den Detektivmodus, um Gefahren durch Mauern zu orten und zu analysieren. Oracle, Jokers Männer haben die Kontrolle über den Transferkorridor des Zellenblocks übernommen. Das ist nicht gut. Ich habe mich in das Funkgerät eines Wärters eingeklinkt. Hört sich an, als hätten Jokers Männer jetzt Waffen. Ich weiß. Ich stelle den Maskensichtmodus so ein, dass er bewaffnete Gefolgsleute erkennt. Der direkte Weg ist Selbstmord. Ich muss schlau sein und einen anderen Weg vorbeifinden. Alter, jetzt, der Batman is e eigene Sicherheitszentrale. Kommt die Fledermaus wirklich hier lang? Du kannst einen Wasserspeier lautlos verlassen, ohne zu gleiten. A antippen, lautlos fallen lassen. Ducken. Eckendeckung. Nähere dich einem Opfer geduckt, um in Reichweite für ein lautloses Ausschalten zu kommen. Is des dei Ernst oder was? Boah, leck, wie geil is denn des gemacht, bitte? Des is ja die perfekte Kombi aus Vollgas einedremmen und Sneaky Peeky ausschalten. Also sowas, ich liebe sowas. Aber ich kann mich halt einfach an nix mehr erinnern. Des is ja des Schöne an dere Stell. Also für mich is des quasi basically des erschte Mal. Darf ich anmerken, dass der echt echtes Viech ist? Der reißt mal eben a M16er Schramm aus einer massiven Bodenwand. Ich möchte. Ja, aber wie is denn des jetzt, die, wo des lore-technisch wissen, ne? Warum kann des der Batman? Hat der in seine Handschuhe irgendeinen Kraftverstärker drin, dass er das tun kann? So, da is aber auch noch einer so ein Heini drin, ja, genau. Die Jungs sind gerade fertig. Die Arkham-Idioten hatten nie eine Chance. Gut. Unser freundlicher Schädling ist auf dem Weg. Sieh nur, wer das ist. Na, brennen deine spitzen Ohren jetzt? Ich glaube, ich sollte lieber meine Jungs warnen, dass du unterwegs bist. Oder vielleicht doch nicht. Ist doch eine nette Überraschung. Vor allem dahinter steht noch Joker TV. Ja, aber Cube Twist, jetzt hätt ich mal e Frage an dich. Woher weißt du, dass des e M16er Schramm is? Kann der M17 auch sein. Oder M24er. Wer weiß das schon. Bist du vielleicht Batman? Hier ist Joker mit einem schnellen Update darüber, was es so Neues in der Anstalt gibt. Aha, der hat Kalaschnikow, sehr gut. Sich als Fledermaus verkleidet hat, rennt durch die Anstalt. Ich weiß, verrückt. Stoppt ihn, bevor er jemanden verletzt. Es ist nur zum Besten. Gutes Auge. So, gute Nacht, du Oschkeibe. Mir sollten vielleicht erscht einmal die ganze Gegend auskundschaften, um zum sehen, wo ein Gegner is. Da unten is nix. Ihr habt keine Chance. Ihr Jungs seid die Besten. Na ja, die Besten, die ich so schnell finden konnte. Er hat gut reden. Wir stecken hier unten fest. Sin die nur noch zu zweit jetzt, oder wie? Tatsächlich. Ich kümmere mich drum. Ja, er sitzt da drin in seinem Gloskassen, gell? Geht der da außer? Hä, wie, den kannst du... Keine Chance, keine Chance. Ich trau mich jetzt aber auch nicht abspringen, nicht, dass ich ihn alarmier. Is der andere, der steht da unten, okay? Davor braucht man keine Angst zu haben. Das ist nur ein Typ, der sich gerne als Fledermaus verkleidet. Wenn man darüber nachdenkt, kann das auch wirklich Angst machen. Joker ist verrückt. Warum habe ich mich darauf eingelassen? Bleibt der jetzt da hinten stehen, oder was? Okay, der hat's hinter sich. So ein Gleittritt geht quasi. Dachtest du, das wird so leicht, Bats? Okay, wenn du an Gegner, egal wie, aber net lautlos ausschaltst, dann werden alle anderen mit alarmiert, oder wie seh ich das? Joker will, dass er gefunden wird. Schwärmt aus! Er könnte überall sein. Ah, jetzt kommen noch ein paar mehr. Haltet die Augen offen. Und jetzt los! Okay. Los, Jungs. Er ist nur ein Mensch. Ein Mensch, der sich wie ein Verrückter anzieht und bis an die Zähne bewaffnet ist. Los, schnappt ihn! Joker will die Fledermaus. Jetzt ist die Frage, mit Schusswaffen bewaffnete Gegner. Ja gut, doch, hat er ja vorher gesagt, da frontal einlaufen war Selbstmord. Also ich soll quasi vermeiden, gegen Gegner zum kämpfen, die wo a Knarre haben. So, Schnauze, Paul. Oder wie auch immer du heißt. Du gehörst mir. Ich finde dich und bring dich um. Okay. Kommt schon! Das ist nur ein Verrückter wie wir! Okay, kann er leise einfach vom Vorsprung springen, das ist auch gut. Ha, too easy. Tonband nehmen. Harleen Quinzel, nenn mich Harley, jeder macht das. Ich bin überrascht, dass du in Arkham arbeiten willst. Ich fand extreme Persönlichkeiten schon immer interessant. Man kann nicht abstreiten, dass diese Supergangster einen Glamour-Faktor besitzen. Ich warne dich. Das sind Hardcore-Psychos. Die meisten killen dich lieber, als mit dir zu reden. Ich bin sicher, ich komm klar, Doktor. Die verspeisen dich zum Frühstück. Wirklich. Ein paar von denen gefällt das auch noch. Sei vorsichtig. Niet! Was? Der Zigbee würde sagen, ein Kavalier genießt und schweigt. Der Monk würde sagen, M17 ist keine geläufige Normschraube und für M24 war's definitiv zu klar. Gutes Auge. Ah ja, okay, perfekt. Gut, dass wir da überhaupt mal drüber geredet haben. Oh, das waren die Leichten. Ich spiele nur mit dir. Du wirst schon sehen. Oh, wir können uns wieder Upgrade leisten. Da schau her. Ich darf jetzt halt vorschlagen, wir nehmen uns einmal einen Sneaky Peaky Kill. Was darfst denn da davon halten? Effizienz, Zwillingsbatarang, nicht verfügbar. Wo war denn das? Ah, das nehmen wir. Okay. Achso, da kann man auch rein, oder was? Okay, also der Tod, der kommt dann quasi von unten. Sehr nice. So, wir müssen jetzt wahrscheinlich da um, oder? Boah, leck. Moment einmal. Kann man da? Okay. Okay, wieder einen Gefangenen gerettet. Joker muss herausgefunden haben, wie ich Gordon aufspüren konnte. Officer Bowles Spur endet hier. Na, das gehört da gar nicht anders. Das ist doch der Bowles, oder? Ja, der hat Dead End. Ja, das Spiel kann Sarkasmus. Dead End. True Story. Kannst du mich hören, Batman? wichtiger, dir intellektuell überlegen. Mein Genie hat es mir erlaubt, mich ganz einfach in deine primitive Kommunikation zu hacken. Mein Ziel ist simpel. Du erfüllst eine Anzahl von amüsierend kniffligen Herausforderungen und, na ja, du wirst sehen. Bereit für die erste? Gut, aber sei vorsichtig. Schneid dich nicht an diesem scharf aufgenommenen Porträt. Okay. Schneid dich nicht an diesem scharf aufgenommenen Porträt. So, schauen wir mal. Schneid dich nicht an diesem scharf aufgenommenen Porträt. Ich sagte, schneid dich nicht an diesem scharf geschossenen Foto. Scharf. Stichwort ist scharf. Vielleicht. Hat er da vielleicht Munition? Frank Bowles, einer von Jokers Insidern in Arkham, Status verstorben. Du weißt schon, ein Porträt, ein Gemälde, ein Bild an der Wand, in einem Rahmen. Er meint aber wahrscheinlich nicht das. Warte mal, gibt's da noch ein anderes? Setze die Umgebungsanalyse ein, um Lösungen für Riddlers Herausforderung zu scannen und zu speichern. Warte mal, vielleicht da hinten drin, ha? Ein Gemälde von etwas Scharfem. Ein Gemälde von etwas Scharfem. Okay. Aber wo ist jetzt da ein Gemälde? Anstaltsleiter Sharp? Der alte Typ, der die Anstalt leitet? Auf einem Gemälde? An der Wand? Ja, das hab ich schon verstanden. Ich muss nur finden, wo das scheiß verfickte Bildl ist. Zefix nochmal. Lass mir doch mal ein wenig Zeit, Alter. Ah, da, schau her. Du hast es also geschafft? Gut gemacht. Ich hätte erwartet, dass ein Kind das lösen kann. Vom größten Detektiv der Welt mal abgesehen. Was ist jetzt das? Ich, Edward Nygma, habe rund um Arkham eine umwerfende Auswahl an Herausforderungen und Rätseln versteckt. Kannst du sie alle lösen, wirst du alle meine Trophäen finden. Bist du bereit aufzugeben? Dein mickriger Verstand ist für mich keine Konkurrenz. Wow. Okay, das sind die ganzen Collectibles dann, oder wie? Schaltet eine Belohnung frei. Okay. Ein Rätsel hat viele Seiten, aber nur einige sind 7 von 240 Sachen abgeschlossen, okay. Ich war geschockt, als ich sah. Ich bin hier drüben, Batman! Okay. Ja, da geht a scheene Blutlachen aus, perfekt. Es war ein Massaker. Bowles kam rein und sagte allen, sie sollen den Vordereingang sichern. Er sprach davon, dass Jokers Armee durch das Haupttor kommen würde. Zwei meiner Männer gingen zum Ausgang und Frank hat sie erschossen. Sie hatten keine Chance. War Bowles allein? Ich dachte, ja. Aber dann sah ich Harley Quinn. Sie war umgeben von Blackgate-Gefangenen. Sie haben jeden im Raum getötet. Ich hatte keine Wahl. Ich bin da rein, hab die Tür verschlossen. Ich konnte auf dem Sicherheitsmonitor sehen, dass sie jemanden bei sich hatten. Es war wohl der Commissioner. Bowles ist tot. Sie haben ohne ihn weitergemacht. Er hatte wohl seinen Nutzen verloren. Gut, er war Abschaum. Ja, das ist gut, der ist gut weiter quasi. Fliehe aus der Intensivbehandlung zur Oberfläche der Insel. Es tut mir leid, Kumpel. Ja, dann fliehen wir mal. Da ist auch wieder. Du weißt nichts über Gotham, Jack, stell dich beim Herausfinden. Ja, genau, wie auch immer. Da ist auch so eine Riddler-Statue drin, aber wie kommt man da jetzt rein, ist die Frage. Ja, da schau her. Instabile Mauern, die durch eine kontrollierte Explosion zum Einsturz gebracht werden können. Das haben wir quasi noch nicht. Okay. Wir entschuldigen uns für die Unterbrechung des Programms und schalten live zu Jack Ryder in die Gotham Bay, wo es Neuigkeiten gibt. Hier ist Jack Ryder mit neuesten Nachrichten aus der Gotham Bay. Mit dem neuesten Shit. Wir erhalten Berichte über eine bewaffnete Belagerung auf Arkham Island. Vor 2 Minuten hat Joker allen Sendern diese furchteinflößende Nachricht geschickt. Okay. Wo hammer denn jetzt? Ach so. Jetzt hammer wieder ganz woanders. Okay. Do schau her. Kenne mer jetzt ins Freie außi, oder wie? Boah, leck. Schaut geil aus. Ziel erreicht, fliehe aus der Intensivbehandlung zur Oberfläche der Insel. Es schaut halt schon geil aus. Da hinten is noch der Wayne Tower. Und da hinten is direkt Stadt von Gotham, okay. Gut, ich weiß zwar jetzt net, warum der Mond grä is, aber schaut schon geil aus. Also da gibt's dann mehrere Bereiche, wo ma dann da hinkommt, oder wie? Also mir waren ja jetzt. Was war das da drin? Zeigt mir jetzt nimmer. Oder kann ma das da? Okay, da kann ma nimmer einizoomen. So, das is die komplette Botanischer Garten, Arkham Ost, Arkham Villa. Und da gibt's auch noch irgendetwas. Okay. Jetzt muss ich da oben, oder was? Bewaffnet. Boah, leck, da haben noch einige Gegner. Heilige Scheiße. Harley hat mir erzählt, dass Batmans Auto immer noch vor der Intensivbehandlung parkt. Jetzt is die Frage, dass er die Insel schon jetzt verlässt. Jeder Verbrecher, Mörder oder Kindergartenerzieher, der nicht gerade Partybefehle ausführt, sollte dahin gehen und alles zu Brei schlagen. Okay, kann ma die ablenken? Ah, der sitzt einfach mal und macht Brotzeit, sehr gut. Batmobil-Sensoren, Oracle, setze das Batmobil-Abwehrmaßnahmensystem außer Kraft. Ich hab den Alarm gesehen. Was ist los? Wo bist du? Ich bin außerhalb der Arkham Villa. Wahrscheinlich hat Harley Quinn den Alarm ausgelöst. Wenn sie Gordon noch bei sich hat, könnte er verletzt werden. Okay. Das Batmobil ist immer noch außerhalb des Intensivbehandlungsgebäudes in Nord-Arkham geparkt. Ich hab dir einen Plan der Insel geschickt. Wichtige Orte wie den Standplatz deines Autos hab ich markiert. Danke, Oracle. Hä? Okay, das, beschütze das Batmobil, okay. Ja, das, glaub ich, wird leichter, das is leichter gesagt als wie da. So, die Frage is, kann jetzt ich, wenn ich jetzt da en Batarang herwirf? Ach, der gehört zu uns, oder was? Ach, der gehört zu uns! Zwei Gegner geortet, bewaffnet. Ach, die da hinten! Ach, die gehören da alle. Okay, hä, wie, die gehören alle zu mir, oder was? Hä, gehören die alle zu mir? Scheint so, oder? Vollgefressen back WB, Selina. Aufgezeichnetes Patientengespräch. Das Subjekt hat keinen dokumentierten Namen. Aliasname Joker. Im Raum befinden sich Anstaltsleiter Sharp und ich, Dr. Young. Ist das wieder einer dieser langweiligen Psychocharakterisierungstests? Nein, ist es nicht. Also, du bist der berühmte Joker. In Fleisch und Blut. Na, Doc? Wollen Sie, dass ich mir wieder die Tintenkleckse ansehe? Der erste ist das Kätzchen, das ich hatte, als ich klein war. Der zweite ist, mal sehen, ist ein toter Elefant. Der dritte ist Sehr komisch. Lassen wir mal die Witze. Die Witze lassen? Hey, Sharpie, hat sie nicht meine Krankenakte bekommen? Sei still, Clown! Jeder Arzt, der dich je befragt hat, diagnostiziert eine andere Psychose. Alles Mögliche von multipler Persönlichkeit bis hin zu, naja, die Liste ist endlos. Ich tue mein Bestes. Das glaube ich nicht. Jede Krankheit kann geheilt werden, wenn man die richtige Behandlung anwendet. Und? Die einzige Heilung, wo bei ihm hilft, ist e Kugel wahrscheinlich. Oh, da bin ich mir sicher. Okay. Ja, okay, die gheern scheinbar zu uns. Wenn ich das richtig seh, ja, weil die han alle, ja natürlich, die han alle blau und die da hinten han rot. Is eh klar. So, wart einmal, wo is das Batmobil? Das is, müssen wir da oben. Scheinbar. Wir müssen durch das Tor da durch. Irgendwie. Ah, da schau her, die lassen mich sogar. Die lassen mich da sogar einfach rein. Ja, okay. Ja, da schau, da sin die zwei. Die Blaue han gut, die Roten net. Ja, so scheint's zum sein. Ich hätt jetzt zuerst gemeint, das sind alles lauter Gegner. Tweedledee und Tweedledum sahen es, kannst du es sehen? Tweedledee und Tweedledum sahen es, kannst du es sehen? Die ganze Insel steht bald unter meiner Kontrolle. Genau so ist es, Jungs und Mädels. Ja, aber die han jetzt aa alle blau. Aber gut, da werden sie dann als Gegner angezeigt. Es wird fantastisch. Es ist die Fledermaus! Ja! Lass nicht zu, dass er dich schlägt! Ja, beschütze das Batmobil. Boah, das ist ja schon ein heißer Schlitten, oder? Explosivgel im Kofferraum des Batmobils. Wo ist Explosivgel? Ja, hol Explosivgel aus dem Batmobil. Freilich, das hat ja jeder normale Bürger im Kofferraum. Kann benutzt werden, um strukturelle Schwächen in der Bausubstanz von Arkham zu zerstören. Warnung, Explosionen können Umstehende verletzen. Ist gut für uns. Harley hat das Auto zerstört. Sieht aus, als hätte es eine Rangelei gegeben. Ich muss die Gegend um das Batmobil absuchen. Da könnte ich einen Hinweis finden, wohin sie Gordon verschleppt hat. Aha. Ah, das ist quasi ein Tatort, oder was? Vergesst nicht! Sucht jeden Winkel ab! Merkwürdig, das ist Gordons Pfeife. Barbara hat sie ihm gegeben. Er würde sie niemals zurücklassen. Ich bin als Gastgeber zu gut. Scannen wir mal die Pfeife. Der Kid hätt sich das nicht gefallen lassen. Wahrscheinlich nicht, ne? Ist schlauer, als er aussieht. Er hat mir eine Spur hinterlassen, der ich folgen kann. Oracle, ich habe eine Pfeife gefunden. Darin sind die Initialen deines Vaters eingeschnitzt. Die habe ich ihm letztes Jahr zum Geburtstag geschenkt. Er würde sie niemals zurücklassen. Genau. Er hat mir eine Spur hinterlassen. Er lebt, Barbara. Ich hab e Pfeife gefunden. Is heutzutage nimmer schwer, wenn du vor die Tür gehst. Na gut, okay. Was haben wir jetzt? Wie funktioniert das da? Da kann man jetzt. Aber ich amüsiere mich prächtig. Bei euch Jungs ich nicht bezahle. Findet ihn! Ah ja, okay. Ich lauf mit Sprengsatz umeinander. Sehr gut. Ja gut, dass mer... Moment einmal, haben wir da vorher nicht irgend so e Wand gesehen, da wo ich gesagt hab, das finden wir wahrscheinlich noch? Da können wir aber jetzt wahrscheinlich auch nicht mehr hin. Ja gut, rennen wir mal der Tabakspur nach. Die Sicherheitstüren sind verschlossen. Ich muss einen anderen Weg finden, um wieder auf Gordons Spur zu stoßen. Ja, natürlich ist jetzt da auf der rechten Seite. Die Wand vor mir ist dünn genug. Mit dem Explosivgel kann ich einen Weg freisprengen. Ah, das ist aber begrenzt, oder was? Ach so, ich kann nur drei gleichzeitig sprühen. Okay, und sobald ich zünd, hab ich wieder drei. Okay, versteh ich schon. Zsasz zählt darauf, dass du seine Arbeit findest. Da unten ein Gegner. Acht Gegner geortet und alle unbewaffnet. Schon mal gut für uns. Okay, was hilft uns jetzt? Also oben ist eine Riddler-Statue. Und da können wir aber nicht hin, right? Ein Sicherheitsbolzen und okay. Vielleicht retour dann. Wo geht der Punk ab, du hier? Leck mir am Arsch. Wie es der andere da daneben gar nicht mitkriegt. Ja, ich klopf einmal weiter. Da neben mir, der stirbt zwar grad, aber. Ja. Wie schaut's denn jetzt so auf der Map aus? Wo haben wir denn jetzt überhaupt? Irgendwie in der Intensivbehandlung. Sehr gut. Ja, der Gordon wird halt höchstwahrscheinlich da sein, wo die ganzen Gegner sind. Ach so, halt, das bin ich überhaupt richtig? Besucherraum. Jetzt springt mich gleich was an, 100%. Komm rein, setz dich und nimm deine Maske ab. Also, Bats, ich dachte, du könntest hier wirklich einen Freund gebrauchen. Jemand, mit dem du reden oder deine Geheimnisse teilen kannst. Sollen wir mit dem Großen anfangen? Wer ist das hinter der Maske? Warum spürst du das Bedürfnis, in die Welt zu ziehen und Leute wie mich zu bekämpfen? Glaubst du wirklich, du kannst gewinnen? Wir werden sehen. Okay. Ego-Perspektive. Arkham Island West, ja, schön. Gut, da muss ich eigentlich, glaub ich, gar nicht hin, aber ich bin halt jetzt einfach da. Mich wundert's, dass mich jetzt nix angesprungen hat. Ja, wir müssen höchstwahrscheinlich da hinten hin. So, der gehört wieder zu uns. Das sind die da hinten wahrscheinlich. Ich kann keine Tabakreste sehen. Ich muss meine Schritte zurückverfolgen und die Spur neu aufnehmen. Ja, okay, die sind da oben wahrscheinlich. Ah. Nikotin 1,3 % aus Tabak. Ja, es war ja klar, dass die do herkommen. Wer schießt denn do die ganze Zeit? Oh, hi Jungs, was geht so bei euch? Es ist die Fledermaus! Hallo! Lass nicht zu, dass er dich schlägt! Jetzt einmal dezent Hiebe aufs Getriebe. Kriegst du was davon? Das Kampfsystem find ich übrigens aa richtig geil. Weil du kannst zwar so gefühlt überhaupt net getroffen werden, wenn du das halbwegs ein bissel timest, aber schön flüssig auf jeden Fall. Oh, gibt's da hinten irgendetwas? Na gut. Müssen wir jetzt ins Medizinzentrum, oder was? Halt das. Holla. Perfekt. Ja, dann schauen wir halt einmal, was auf der Krankenstation los ist. Ja, ah, du schau her. Mieze! Die hat Depf. Hey, was hast du für Hosen an? Hast du überhaupt Hosen an? Ich-Zeit. Wo ist Gordon? Würdest du's nicht gern wissen? Ich bin hier drüben. Halt's Maul! Au! Du dumme Kuh! Harley! Was macht er hier? Es ist zu früh! Tut mir leid, Süßer. Sei nicht sauer auf mich. Oh, du kleines Luder, ich kann nie böse auf dich sein. Tut mir leid, Batman. Du musst einen anderen Weg finden. Ciao. Drück die Hupenliste. Verstehe die Frau nicht. Dieser Weg ist versperrt. Ich suche draußen nach einem anderen Weg hinein. Ja, super toll. Ah, da hinten ist der Gordon. Okay, ja, perfekt. Wie war das mit Dead End? So, neues Ziel, finde einen anderen Weg in die medizinische Abteilung. Lass mich raten, vielleicht über oben. Da gibt's doch bestimmt einen separaten Eingang. Das kannst du am Leben verzählen. Einfach mal in Ruhe umschauen. Gut, auf der Seite definitiv net. Wechsel, um strukturelle Schwächen in der medizinischen Abteilung zu finden. Ja, ja. Ah, da ist eine Riddler-Statue, da schau her. So, wo han strukturelle Schwächen? Mein Gott, ich hab aber heut auch eine Aussprache, dass du sagst. Warte mal, lass mich mal da nach unten gleich. Oh, jetzt. Let me see. Jetzt bin ich festpackt, oder was? Glaub's eh. Ja, den hast. Okay, strukturelle Schwächen wo? Oh. Sehr gut, der Batman kann schwimmen, das ist schon mal etwas. Und ich glaube, ich hab die strukturelle Schwäche entdeckt. Doch nicht. Wo bin ich denn jetzt überhaupt? Achso. Okay. Die kann nicht so weit sein. Vielleicht weiter herunter, toll. Oh, was haben wir da? Achso, okay, da haben wir vorher oben gestürzt. Okay. Müssen wir auf die andere Seite umschauen? Irgendwo muss ja das sein, gibt's ja nicht. Gibt's ja nicht anders. Ah, da oben da schon hin. Aber von da kenne mer ja net hin. Das is abgesehen davon aa net einmal die medizinische Abteilung. So, mir müssen auf alle Fälle da einer, das is klar. So, aber en annern Weg von da gibt's aber jetzt net. Außer. Okay, du kommst nach Arkham Ost. Ja, das muss schon irgendwo da sein. Das muss schon irgendwo da sein. Ich vermute mal, das is oben irgendwo am Dachl. Meine ich. Schauen mer nochmal. Ah, sechstes Tor hammer schon so weit. Sehr gut. Mehr Sprenger is mehr gut. Perfekt. Wartungszugang. Gibt's da sonst noch ebbs? Nix, okay. Ich will, dass alle Ärzte zusammengetrieben werden. Sucht das ganze Medizingebäude ab. Da is e Riddler-Statue drin. Ich meine das ernst. Durchsucht jeden Raum, jedes Büro und jeden Mülleimer. Wenn noch ein Arzt versucht zu fliehen und das Gebäude verlassen kann, dann habt ihr nicht so viel Glück. Ich flute das Gebäude einfach mit Lachgas und lasse euch da sterben. Obwohl, das klingt lustig. Das mache ich auf jeden Fall. Okay, er is confirmed komplett behindert. So, schauen mer mal. Führt das jetzt wahrscheinlich einmal rundum, oder? Und dann zu der Riddler-Statue da rein, oder? Ah, du schaust her. Hä? Wie jetzt? Nee, ich möcht die Riddler-Statue haben. Kommst du aber so jetzt net hin. Komisch. Da is auf jeden Fall nur ein Ausgang dort. Auch wenn wir jetzt eins drüber haben quasi, okay? Alle Wege führen zum Riddler oder so, ja, so ungefähr. Ah, da gibt's eine Abzweigung. Lass mich raten, die Abzweigung führt jetzt zu der Statue. Ah, siehst das da. So. Natürlich war das leicht für dich. So sollte es auch sein. Ja. Danke dir. Lass mich! Sei still und geh mit den anderen da runter. Bewegung! Okay, okay, ich hab's gehört. Ich geh schon. Warum braucht er die Ärzte? Ich muss sie retten. Also ganz im Ernst. Mal jetzt überhaupt keinen Eindruck geschinden. Okay. Kann man den Clip öffnen? Ich möcht jetzt net mit links schmeißen. Was für ein Link? Kann man den Clip öffnen? Ich möcht jetzt net mit links schmeißen. Was für ein Clip meinst du jetzt? Da geht's obi. Da geht's massiv weit obi. Okay. Den, den du im Chat du hast, der geht bei mir, der sagt bei mir Fehler. Ich weiß jetzt net, ich seh net, dass du einen Link eingestellt hättest. Warte mal. Kriegt der eine gewischt, wenn... Kriegt der eine gewischt, wenn ich jetzt da das alles besprüh? Das will ich jetzt ausprobieren. Freunde, das will ich ausprobieren. Mit euch machen, was ich will, wenn er fertig ist. So. Ich kann ja maximal drei gleichzeitig machen. Und da hinten is auch noch eine. Ich flieg vor seiner Schnauze vier und er sieht's net. Ja, perfekt. Jetzt pass auf, wenn ich jetzt, der steht da hinter und der steht da unten drin. Da bin ich jetzt gespannt, was passiert, wenn ich das in die Luft fliegen lass. Werft aus! Findet ihn! Tatsächlich. Oh Gott, ich hab jemanden gefunden. Hier drüben. Tatsächlich, die sterben da auf der Stell. Nicht schlecht. Kennt jemand einen Weg hier raus? Okay, ist wurscht, das ist ja Medizin. Okay, passt, danke dir. Verstanden? Jetzt stehen die wieder auf einen Haufen. Lasst ihn hier, schwärmt aus und findet die Fledermaus. Oh, schau, wie nervös das der ist. Ein Puls von 120. Ich rufe Dr. Fledermaus. Ich rufe Dr. Fledermaus. Ist da ein Dr. Fledermaus im Raum? Na, dann wir da mal Explosivgel aufsprühen. Was zum Oh, pass auf. Erwarten, hier rauszukommen. Das Krankenhaus macht mir tierisch Angst. Ja, okay. Der hat en Salto geschlagen. Ich weiß net, ob ihr's gesehen habt, aber. Servus nach Passau in den Chat. Grüßt euch, Axolotl, habe die Ehre, grüß dich, merci für dein Following nachträglich und schöne Grüße nach Straubing, mein ich, war das, oder? Schön, dass du da bist, wie geht's dir? So, was ist jetzt da Phase? Jetzt pass Obacht. Ach stimmt, mir können ja jetzt en Stealth-Kill machen, right? Jetzt pass auf, wenn der da aufkommt, probieren wir das direkt einmal. Und Lotta gelangt, alles klar, dann sag ich Lotta. Schön, dass du da bist. Aber warte mal, wie ist jetzt das? Warte, Klettern geht wieder nach oben, okay. So, jetzt pass auf, wo ist jetzt der andere Zipfeladam da? Der ist da unten. Was für ein Verrückter hat das hier gebaut? Die sind immer nur zu dritt. Kein Krankenhaus aus, das ich kenne. Okay. Mei, was muss denn der jetzt da unten lang gehen? Wir überwachen alle Punkte, uns kann nichts passieren, das weiß ich. Ach, da hinten ist er. So, der ist jetzt, der hat's auch gleich hinter sich. Perfekt. Sollten Krankenhäuser nicht sauber sein? Hier stinkt's. Ich darf's mal mit Duschen probieren. Schön, der lauft barfuß umeinander. Gehst du jetzt in meine Richtung, ich schwör's dir bei Gott. Es ist Batman, er ist hier! Ja, das probierst du mal. Okay, Schießen ist nicht so gut. Nein? Schade. Ich habe hier einen Haufen verwundeter Gefolgsmänner, die ärztliche Hilfe brauchen. Der Raum ist soweit okay. Sie sind in Sicherheit. Oh, kann man Upgrade leisten? Das machen wir doch gleich einmal. So, wir brauchen mal ein wenig mehr Durchschlagskraft, hätte ich gesagt. Oder ermöglicht Batman nach einer achtfachen Kombo einen Wurfangriff, der nicht geblockt werden kann. Haben wir schon gesagt. Das ist gesperrt, das ist auch gesperrt. Das nehmen wir. Kritische Combo. Ja, das schaut schon zauberhaft aus. Muss passen. Ich weiß nicht, was passiert ist. Wir haben gerade unsere abendliche Runde gedreht, als auf einmal bewaffnete Gangster reinstürmten und uns als Geisel nahmen. War noch jemand bei Ihnen? Sie brachten jemanden in den Fahrstuhl. Ich weiß nicht, wen. Offensichtlich wollten Sie nicht verfolgt werden. Der Fahrstuhl scheint abgestellt worden zu sein. Hier passiert Ihnen nichts. Wir schaffen das schon. Was ist mit den anderen? Wir haben Schüsse gehört. Sie könnten tot sein. Wir sollten hingehen und helfen. Oh, das habe ich vergessen. Dr. Kellerman war im Patientenuntersuchungsraum und Dr. Chen ist in den Operationssaal gegangen. Und Dr. Young ist zum Röntgen gegangen. Okay, bleiben Sie hier. Ich finde die anderen Ärzte. Batman hat uns gerettet. Ich habe nie an seine Existenz geglaubt. Geht's dir gut? Wir sind in Sicherheit. Batman hat uns gerettet. Wie heißt du, mein rostiges Dachel, feuchter Keller? Hey, was? Okay, lass mich raten. Wir müssen jetzt ja. Ach du Scheiße. Ja, toll, und ich soll den Weg Blinde finden, oder was? Zauberhaft. Ja, okay. Schauen wir mal, das werden wir schon irgendwie hinbringen. Jetzt gehen wir erst einmal da durch die Tür da durch. Surgery, X-Ray Room und Observation. Olleg. Ah ja, aha, jetzt wird ein Schuh draus. Okay, perfekt. So. Ja, wo gehen wir zuerst? Ich tät einfach sagen, vorn rechts. Wir bitten alle Patienten, ruhig zu bleiben und sich langsam zurück in ihre Unterkünfte zu bewegen. Lassen Sie mich Ihnen die faszinierende Arbeit unserer neuen Forschungsleiterin Dr. Penelope Young präsentieren. Seit sie vor 2 Jahren unserem Team Gib einen Röhrer, du hast überhaupt nichts zum Sagen. Vorreiter bei der Forschung zum Verständnis des menschlichen Geistes. Guten Tag, Arkham. Er redet da trotzdem weiter. Lassen Sie uns über den Verstand reden. Wie kann eine so komplexe Einheit verstanden und gegebenenfalls behandelt werden, wenn sie Schwächen zeigt? Wie nur? Jetzt treffen wir uns immer öfter. Also, ja, ja. Ein kleiner, feiner Haufen. Um dann umfassend unsere speziellen Fälle auf risikolose Weise zu testen. Also das ist Doc Young. Oh, hi. Jederzeit behandeln. Nicht nur dich. Gibt's a Botschaftskuh, kehrst mich? Du wirst auf dem Boden liegen und bluten! Das bezweifle ich. Jetzt ist da unten schon. So, gehen wir in den Röntgenraum, da kann man die drei Burschen jetzt ein. Ich glaub, bei denen ist auch das eine oder andere Knöchel gebrochen. Wieso machst du das? Ich hab's genauso gemacht, wie du wolltest. Sieh mich an. Glaubst du, das interessiert mich? Heul nicht, hör zu. Wenn sich dir jemand ohne Jokers ausdrückliche Genehmigung nähert, habe ich den Befehl, dafür zu sorgen, dass du sofort weggebracht wirst. Sieht so aus, als wärst du unser Druckmittel. Der Boss steht voll hinter der Sache. Alles wird wie eine Militäroperation geplant. Es gibt Freunde drinnen und draußen. Ich bin mir bewusst, dass dieser Job, wie du es nennst, Freunde erfordert. Was ich wissen will, ist, wieso du mich ausgewählt hast. So, jetzt machen wir mal ein bisschen Kabum. Wieso lässt du mich nicht mit ihm reden? Wir Bitte nicht! Nein! Oh, chill dein Knirsch, bin ja schon da. Wie, jetzt schon wieder ein neues Upgrade? Hä, ich hab doch grad erst. What the fuck? Hä? Ich hab doch grad erst. Multifrequenzzünder. Was ist, kann in beliebiger Reihenfolge gezündet werden. Dies ermöglicht wiederum erweiterte Techniken zum Marschall. What the fuck? So, ach so, das wird jetzt freigeschalten, aber ich kann's noch nicht. Okay, ja, ich verstehe die Frage schon. Was ist los? Schon wieder eine Idee? Sie unterhielten sich, als ob Sie alles unter Kontrolle hätten. Stimmt es, dass Joker ausgebrochen ist? Man sagt zwar keiner, aber. Leider ja. Aber nicht lange. Ich habe monatelang an Jokers Fall gearbeitet, bevor er ausbrach. Der Anstaltsleiter sagte damals, dass er Jokers Heilung wolle. Schlechte Nachrichten werden seine Bürgermeisterkampagne beeinflussen. Das ist das kleinste seiner. Gott, ich hab fast vergessen, dass Sie sagten, dass Sie durch die Einrichtung zogen, um die anderen Ärzte zu jagen. Keine Sorge, Doktor. Ich habe Sie zuerst gerettet und jetzt werde ich die anderen Räume durchsuchen. Warten Sie, da draußen ist es gefährlich. Gut, dass er ihr nicht sagt, dass es reiner Zufall war, dass sie die Erste ist. Ne? Es war halt auch absolut nicht geplant, dass sie die Erste ist. Ne? So, jetzt müssen wir wieder aussehen. Dann einfach grad um. Also basically einfach grad weiterlaufen. Medizinisches Personal, das meine Hilfe braucht. Warte mal, erst einmal noch umschauen, ja? Vielleicht ist da noch irgendetwas. Da, Rollstuhl. Boah, was meinst du, wie blöd, dass die Gegner schauen daten, wenn wir mir einfach mit dem Rollstuhl dahergewackelt kommen, anstatt dass wir durch die Gegend fliegen? Das sagen wir zu jeder. Psst. Wir müssen mal als Superheld seriös sein, ja? Das muss theatralisch sein, aber seriös. Wenn's mich fragst. Alles andere ist inakzeptabel. Da ist ein Geschenk. Und in dem Geschenk haben Zahnluckern drin. Und ob mögliche schädliche Veränderungen am Gehirn in einem Zusammenhang zu der Länge der psychotischen Episoden stehen. Das Projekt Titan erlaubt uns, die Fähigkeit des Einzelnen zu stärken, mit solchen Veränderungen umzugehen. Die ersten Ergebnisse waren vielversprechend. Aber erst nach Ankunft des Patienten X stiegen unsere Erwartungen. Patient X war der Katalysator, der zur vollständigen Annahme des Titan-Prozesses führte. Wir danken allen unseren Wohltätern. So, jetzt hammer im Sanität... Ach so, jetzt hammer zurückgerennt. Dann müssen mer dann do uff, okay? Wir repräsentieren alle medizinischen Fachrichtungen und bieten eine große Auswahl an medizinischen, chirurgischen Lotta, wie geht's dir? Alles gut bei dir? und Wellnessprogrammen an. Die hohe So, Observation. Also jetzt könn mer... So, wo gehn mer denn zuerscht hie? Gehn mer in die Observation oder in Chirurgie? Was is denn Observation dann? Das Sanitarium. Spielt do Metallica oder was? Ich darf vorschlagen, mir gehn erscht do hie. Ja, mir schauen uns erscht einmal an, wer Hilfe braucht. Grad mit Essen fertig. Wart, was hat's denn gegeben? Oder was gibt's denn, besser gesagt? Ich freu mich jetzt dann auch schon aufs Essen. Tatsächlich. Gute halbe Stunde. Was ist los mit dir? Weißt du gar nichts? Die Fledermaus! Ja, das bin ich. Halt still, während ich dein Gesicht in den Boden... Boah, leck. Und der war ja. Ja. Wir akzeptieren die meisten Krankenkassen. Unsere Website klärt Sie über alles. Oh. Boss, alles erledigt. Der Raum ist voller Gas und Captain Hook ist darin gefangen. Die Sache ist, dass Razor nicht rausgekommen ist. Er steckt da fest. Na, das wird ihm eine Lehre sein, herumzutrödeln. Lass keinen los, auch nicht Razor. Warum haben die, ich hätt einmal e saudumme Frage, ne? Jeder, mit Abstand jeder Insasse, der wo da drinnen is, kommt daher wie der Dwayne Johnson auf Steroide. Das is brutal. Da is kein einziges Grieschball net dabei. Die Türen wurden verriegelt. Ich weiß nicht, wie lange wir durchhalten. Wie mutig! Klatscht für Mr. Cash in die Hände. Er kann eine gebrauchen. So. Wenn ich rauskomme, wirst du dich totlachen. Immer locker, Kumpel. Ich mach doch nur einen Scherz. Joker hat den Raum mit Gas geflutet und wir sind hier gefangen. Ich kann die ganze Nacht hier sitzen, aber der Doc sieht nicht gut aus. Aha, okay. Da is was in der Luft. Und ich red net von mir. Wart, hängt der dort oder was? Na, tatsächlich, der hängt dort. Okay. Ah, da is der Ventilator. Okay. Wart einmal. Wir müssen jetzt da. Du brauchst jetzt erscht mal en Boomerang. Batman, kannst du das hören? Das Pult zeigt, dass Ventilator 1 Strom erhält. Da kannst dich du net einmal 5 Minuten zusammenreißen in der Öffentlichkeit, ha? Sag einmal. Du, stell dir vor, du lässt den da drin von ihm, dann is aber, ne, dann kracht's. Das war ganz gewaltig. Okay, wart einmal. Da hinten is auch noch so ein Ventilator-Ding und da unten auch. Und da sind die ganzen Gegner drin, ja, is eh klar, die freuen sich jetzt natürlich, dass da. So, da is der zweite Ventilator. Komm jetzt ich da um? Normalerweise schon, oder? Ja. Aber ich grad sagen, da musst du da irgendwie umkommen. So. Da muss jetzt aber dann irgendwo da das zweite Kontrollpanel für ein... Ah, das is da unten, siehst du's da? Ah, perfekt. Dann kann der andere mosern, dass es nach Batman stinkt. Da is System dahinter. So. So, wir müssen auf alle Fälle. Ah, da schau her. Strom für Ventilator 2. Er macht es, Doc. Wir sind hier bald raus. Bazi, darf ich das da sagen? Was darfst du denn sagen? Ich will nicht ins Gas fallen. Was meinst denn? Mein Namen? Du kannst mich Bazi nennen, ja. Falls das is, was du meinst. So, jetzt können wir das aufsprengen. Oder auch nicht. Okay. Aber wir müssen wahrscheinlich Da hinten oan freimache, oder? So, mir kemmen zwar da her. Der lauft, okay. Ach so, ja, ja, natürlich darfst du's sagen. Natürlich darf ich das sagen. Modcheck! Sei, bist du noch da? Oder irgendein anderer Mod? Okay. Ich bin da, wer machst du mir einen Shoutout für d' Lotta, bitte? Genau. Wer d' Lotta nicht kennt, einfach mal draufschauen, kommt auch aus Bayern, streamt aus Straubing, um genau zu sein. Ja, da gibt's viel Bastelei, viel Kocherei und so weiter und so fort. Und da schauen wir gerne mal drauf. Ja. Aufs Herzerl drucken, das kostet nix, aber dat schwer helfen. Ja, das wisst ihr eh. Bitte, Dankeschön. So, jetzt ist die Frage, jetzt passt auf, wir müssen jetzt da irgendwo den dritten Terminal da, den dritten Ventilator aktivieren und der ist da hinten unter der Mauer. So, da kemmen wir aber nicht hin. Das heißt, es muss einen anderen Weg geben. Die Frage ist, welchen? Gern, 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 gern. Kein Stress. Alles gut. Ja. Okay, ich steh jetzt grad so ein bissel auf dem Schlauch. Warte mal, bringt's ebbs, wenn ich da hinten wieder eini geh? Jetzt warte mal. Ah, das kann helfen. Jetzt warte mal. So, na, von da haben wir ja auffa kemmen. Ach, aber ich kann, na, kann ich nicht, weil da ist zugesperrt da drin. Okay. Ja, das muss schon irgendwie anders gehen. Jetzt pass auf. Hä? What the fuck? Da unten ist noch. Jetzt warte mal, wenn ich da drauf geh. Hey, komisch, da geht's aber. Mit die Klappe. Aber ich komm doch da hinten nicht drauf. Ja, genau. Da ist dicke Luft. Okay. Warte mal, was ist? Warte, jetzt bin ich saublöd. Ich kann den Mann nicht sterben lassen. Ich muss den Raum so schnell wie möglich entgiften. Ich wollt grad sagen, normal bringt der Batman doch keinen um, oder? Alle drei Ventilatoren sind aktiv. Wir haben volle Kraft. Der Raum Ich bin mal schlafen, gute Nacht und viel Spaß noch, Selina. Vielen lieben Dank, dass du da warst, und vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Ich wünsch dir eine gute Nachtruhe. Ja, vielen lieben Dank und schlaf gut. Hoffentlich bis bald. Aaron Cash, einer der erfahrensten und meistrespektierten Wachmänner der Anstalt von Arkham, fürchtet nur einen Patienten, Killer Croc. Obwohl ihn dieser während eines Aufstandes schwer verletzt hatte, ist Cash bis heute entschlossen, die Patienten der Anstalt im Zaum zu halten und seine Angst vor Croc zu überwinden. Bürgerlicher Name Aaron Cash, Wachmann in der Anstalt von Arkham, Gotham City, braun, schwarze Haar, 1,83 groß, 84 Kilo. Arkham Asylum, Living Hell Nummer 1, Juli 2003. Aha. Ja, gut. Es wird schon eine Zeit dauern, weil ich wahrscheinlich auch noch Essen machen werde. Zur Not kannst du ja später als VOD anschauen. Was, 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 was? Ach so, du, das war Antwort auf den Cube Twister. Okay, alles klar. Ja, gut. Gibt's da ebbs? Sag ich doch, dass da was gibt. Patientengespräch Nummer 21. Der Name des Patienten ist Edward Nygma, bekannt als der Riddler. Edward, Anstaltsleiter Sharp sagt mir, dass du wieder mal bedrohliche Rätselschmierereien auf den Anstaltsmauern hinterlassen hast. Jemand müsste schon schwer paranoid sein, um Bedrohungen aus diesen harmlosen Rätseln herauszulesen, Dr. Young. Darf ich hineinstellen? Aber sicher. Was läuft auf vier Beinen, dann auf zwei und schließlich auf drei? Ein Mensch. Als Baby krabbelt man auf vier Beinen, als Erwachsener läuft man auf zweien und später benutzt man einen Stock. Netter Versuch, aber die Antwort auf alle drei ist ein Baby. Es stimmt, als Baby krabbelt es auf allen vieren. Aber schneide ihm die Beine ab und es kann nur noch auf zwei Stümpfen wackeln. Wenn du ihm eine Krücke gibst, kann es auf drei herumhumpeln. Alles klar? Das ist furchtbar. Danke für den Lurk, Doktor. Ganz leicht, Doktor. Es ist nicht mein Baby. Okay, der Riddler hat also quasi aa leicht oan an der Glotschn. Ich weiß nicht. Wir schließen ihn weg, er kommt raus und mehr Menschen sterben. Wenn ich nur eine Minute mit diesem Tier allein wäre. Okay, das is quasi der Doktor, oder was? Warum habe ich die Intensivbehandlung verlassen? Ich hätte schon dafür gesorgt, dass der Freak bleibt, wo er hingehört. Okay, den hammer gerett. Dann bleibt nur noch er da vorn über. Dr. Chen heißt der, okay. Ja gut, dann kümmern mer uns natürlich um den Dr. Chen aa noch, is aber sowieso klar. Also, oh, da wird Blut gespendet. Oh. So, wo geht's jetzt? Wo geht's jetzt da auße? Andere Seite. Achso, über da, wo ich reinekommen bin wahrscheinlich. Hör dei Grinsen auf. Okay. Oh, da is zu. What the fuck? Okay, das schaut eben gut aus. Das medizinische Personal braucht meine Hilfe. Hammer ja schon unterwegs, Bruce. Wir bitten alle Patienten, ruhig zu bleiben und sich langsam zurück in ihre Unterkünfte zu bewegen. Ich bin nicht sicher, ob ich ein Geheimnis länger für mich behalten kann. Zu meiner Party kommen noch zwei alte Freunde. So, und jetzt müssen wir da entlang, right? Ja, okay. Einer von denen hat Angst, dass du gehst, ohne dich zu verabschieden. Der andere, naja, sagen wir mal, er wird genauso überrascht sein, dich zu sehen, wie du ihn. Als Amadeus. Oh. Ah ja, grüß euch. Das wird wahrscheinlich nicht so einfach, wie ich mir das jetzt vorstelle. Sagen Sie nichts, Sie sind jetzt in Sicherheit. Aber das ist eine Falle. Ich weiß, aber nicht für mich. Es stimmt! Sind Clips im Chat gesperrt oder is mein Internet gegangen? Müsste normal alles funktionieren, der Mike hat auch einen einstellen können. Oh, was zum Teufel? Geht Ja, grüß euch. Seht mal, ob ihr herausfindet, dass er ins Gesicht geschlagen wird. Worauf wartet ihr? Den 1. April? Geht sofort herunter! Mann, das war so eine schöne Chain. Sind für Normale anscheinend deaktiviert. Sei nicht so zufrieden mit dir, Bats. Können, glaube ich, nur Ich wiege dich nur in Sicherheit. Okay. Stell dir das als eine Probe vor, der die Premiere folgt. Du wirst schon sehen. Schneid mich los. Muss ich dann tatsächlich mal umstellen. Ich bin nicht normal, ich bin Ex-Geschubster. Ich bin ein Ex-Geschubster. Warum Ex, ist die Frage. Ah, krass. Nein, das muss ich umstellen dann wahrscheinlich. Es tut mir leid. Ich hab's versucht, dir zu sagen. Ich konnte nicht sprechen. Ganz ruhig, Sie sind in Sicherheit. Ich werde mit diesen Schmalspurgaunern fertig. Ja, nur VIPs und Mods kann ich ausmachen. Ja, aber schalt das mal aus. Follower sollen das auch tun können. Dabei einmal. Solang keiner Schund betreibt, ist das in Ordnung. Können sie machen. Gut. So. Jetzt ist die Frage. Willkommen in der Nervenklinik von Arkham. Unser Personal ist hier, um Ihnen zu helfen. Ich habe Bässe an der Ringseite. Oh, leck, was ist denn der für einer? Ich kann's nicht erwarten. Okay, neie Gegner hat mit zwo Messer. Denken Sie dran, ein glücklicher Patient ist ein ruhiger Patient. Okay, un jetzt müssen mer do nochmal ins Behandlungszimmer zurück, oder? Nervenklinik von Arkham. Unser Personal ist hier, um Ihnen zu helfen. So, warum kann ma do eina, is die Frage. Geht. Das war eine der leichteren. Jeder kennt die Geschichten der sogenannten Superverbrecher, die hier behandelt wurden. Aber das ist nur die eine Seite der Medaille. Gut. Unsere Flügel mit geringen Sicherheitsanforderungen bieten normalen, aber auch Oh, hi. Hast du sie gefunden? Geht's ihnen gut? Ja, sie sind in Sicherheit. Batman! Wir haben noch ein Problem. Ich muss zur Villa. Meine ganzen Forschungsnotizen sind da. Wir können nicht riskieren, dass sie Joker in die Hände fallen. Es ist nicht sicher, Doktor. Die Insel ist Kriegsgebiet. Sie hätten keine Chance. Das ist mein Lebenswerk. Du hast wirklich nicht die Berechtigung. Ich bring sie dahin, Batman. Wenn du mich fragst, Oh, Entschuldigung. War keine Absicht. Ist an der Zeit, mich zu revanchieren. Das gefällt mir nicht, aber wer hat den Fahrstuhl gerufen? Wir waren das nicht. Er kommt aus dem unteren Stockwerk. Cash, nehmen Sie Dr. Young mit. Holen Sie ihre Aufzeichnungen und dann finden Sie einen sicheren Aufenthaltsort. Alle anderen gehen in den Beobachtungsraum und verbarrikadieren sich. Der Boss sagt, er ist irgendwo hier drin. Schwärmt aus! Oh, der macht noch Sneaky Peeky Action. Sehr gut. Okay. Let me see. Einer, zwei, drei insgesamt. War wieder eh so schön rechts zurück, gell? So, kümmen mir irgendwelche nennenswerten Fallen stellen? I don't think so. So. Gleittritt wollen mer vermeiden. Das heißt, geht der da auf? Ist die Frage. Mir hängen uns jetzt erscht einmal einfach. Was für ein Krankenhaus ist das? Sieht mehr nach Folterkammer aus. Und dann warten mer, bis mehr mal einer kommt. Beziehungsweise, wo sind die jetzt alle? Hey, weißt was, du, ach so, halt das. Die han jetzt natürlich wieder alle unten unterwegs, oder? Ja, die han alle unterhalb vom Gitter. Das hilft mir natürlich am fetten Scheiß. Sollten Krankenhäuser nicht sauber sein? Hier stinkt's. So, kommst du bis zu mir her, dass ich di in die Tät ziehen kann? Oder wie schaut das aus? Der muss wahrscheinlich auch grad genau unter dir durchgehen, weil sonst funktioniert's nicht. Aber is auch fein. Jetzt pass auf, da hinten is e Treppen, da hängen mer direkt drüber. Jetzt probieren mer's einmal da. Der wird da den erst da entlang gehen, oder? Gehst du da auf? Schaut so aus, oder? Wirst du jetzt nicht bis zur Mauer gehen und dann umdrehen, oder? Ja, den denken mer schon. So, und dann schauen mer mal, ob mer den da irgendwie sneaky peeky ausschalten können, weil geskillt hätt ich's ja rein theoretisch. Tatsächlich. Hey, geh von mir runter! Ich bin immer auf dir drauf gewesen, du Depp, du. Alter, baumelt der da jetzt die ganze Zeit in der Gegend rum, oder was? Ah, okay, aber der, okay, der alarmiert aber alle anderen. Aber gut, die kriegen aber auch nicht mit, wo ich war, ne? Ja, okay, die haben natürlich jetzt, ja, is ja klar. Wir haben größere Probleme. Findet die Fledermaus! Ha, da bist du her. Das is gut, wenn se ihn jetzt so aufteilt, weil dann kann ich auch sneaky peeky ausschalten. Was zum... Leck, wo is denn der andere hingeflogen? Grad am Wien Sehenswürdigkeiten durchklicken. Kanalrundfahrt mit Apfelstrudel. Gott sei Dank gibt's einen Apfelstrudel am Schiff. Nicht im Kanal, ja, das is gut. Okay. Und jetzt? Da hinten. Einer am Fahrstuhl, perfekt. Kommt gleich bestimmt was im Fernsehen, oder? Zu leicht. Denk mal drüber nach. Ich hab dich in in einer kleinen Metallkiste eingesperrt, die ungünstigerweise über einem tödlichen Abgrund hängt. Was sagst du? Soll ich die Notbremsen lösen und dich wie einen Sack Welpen fallen lassen? Sag gute Nacht, Bats. Brumm! Kleiner Scherz. Ich hab noch ein paar Überraschungen für dich auf Lager. Bereite dich darauf vor, dich deinen Ängsten zu stellen. Allen! Oh, is das das komische Halluzinogen aus Batman Begins? Dr. Crane. Was ist los? Nur Scarecrow. Hol sie von mir runter! Hol sie von mir runter! Helft mir! Oh nein! Hilfe! Holt mich hier raus, bitte! Oh Gott! Oh! Aha. Sieht so aus, als ob der gute Doktor früh angefangen hätte. Deine Verabredung ist erst in ein paar Stunden. Du wirst sicher benachrichtigt, wenn er fertig ist. Sag mir, Bats, wovor hast du Ängste, lieber Kasmikel? Versagst, diese Kloaken retten, dass du den Stimmt. Wenn ma noch nie en Leberkas ghat hat und dann muss ma mit Ketchup essen. Das san Ängste. noch nicht rechtzeitig findest? Vor mir im Stringtanga? Hier? Was wär en Stringtanga? Wo? Was? Ich versteh die Frage net. Ja, gut. So, wart einmal. Da is der Aufzug, von da hammer rausgekommen, okay. Tanga wo? Tanga, Topanga nö. Wart einmal, kann ma das? Also, jetzt eh schon mal, man kann die Scheibe einwerfen. Da is immer noch e Nikotinspur. Ich hab zwar keine Ahnung, ob ich da richtig bin, wo ich jetzt hiegeh, aber das wird schon passen. Unterer Korridor. Batman! Nein! Doch! Ah. Oh, da muss ma Sneaky Peaky auf alle Fälle hantieren, weil sonst tät der da laut reingeh. Is der jetzt hie? Es tut mir leid, Jim. What the fuck? Barbara. Es tut mir leid. Ich kam zu spät. Tut mir leid, die Nummer, die Sie gewählt haben, ist nicht erreichbar. Bitte hinterlassen Sie eine Nachricht nach dem Piep. Ah, Moment einmal. Bist du da? Bitte legen Sie auf. Das is e Halluzination. Das passiert grad net wirklich. Der halluziniert grad gewaltig. Siehe rote Augen. Das war e wenig komisch, wenn der Jim Gordon jetzt sterben tät. Jetzt hammer scheinbar wieder im Leichenschauhaus, ja, perfekt. Du solltest nicht hier sein. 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 Ja, wo denn dann? Du solltest nicht hier sein. Okay, jetzt hat's vielleicht langsam was von Resi, gell? Du solltest nicht hier sein. Du solltest nicht hier sein. Du solltest nicht hier sein. Ich frag für en Freund, kann ich da reingehen? Natürlich nicht. Du solltest nicht hier sein. Du solltest nicht hier sein. Ach so, vielleicht soll ich da. Du solltest nicht hier sein. Vielleicht soll ich da wirklich nicht sein. Aha, Leichensäcke, die sich bewegen. Okay, wir haben ja immer nur in einer Halluzination. Joker? Vater. Na, das ist sein Papa. Du hättest ihm die Stirn bieten müssen. Wie ein Mann. Alter, das ist echt ganz schön creepy. Mom? Hilf uns, Bruce. Lass uns nicht sterben. Okay, Mama, Papa, maybe der Alfred? Wow. Okay, jetzt haben wir wieder clear. Oder auch nicht. Dann wären wir definitiv nicht clear. Okay. Arme kleine Fledermaus. Jetzt bist du in meiner Welt. Okay. Wer oder was genau ist er? Okay, das ist Hide and Seek quasi. Aber das ist ziemlich gut gemacht. Sieh dich um. Okay. Das sind die kaputten Bruchstücke deines Verstands. Ah, da muss man, okay. Da muss man wahrscheinlich die Mauer sprengen. Was versuchst du anzustellen? Wie hat das Spiel geheißen? Auch mit dem Leichendämon-Scheiß, das Horror-Ding, das schaut jetzt irgendwie auch so aus. Leichendämon? Leichendämon-Scheiß. So, weiß ich jetzt grad nicht, was du meinst. Wir wollten grad kurz einmal buchen, aber ging nicht. Also. Was machst du, kleine Fledermaus? Hä? Errungenschaft, Daydreamer. Oh, okay. Jonathan Crane wurde in seiner Kindheit und Jugend schwer gehänselt und schwor sich, seine Ängste durch das Studium der Psychologie und Biochemie zu überwinden. Nach seiner, was? Zwangsexmatrikulation aufgrund verschiedener Experimente an Menschen nahm er die Identität Scarecrow an. Seine Hauptwaffe ist ein Spezialgas, das die Ängste jedes Menschen real erscheinen lässt. Aufgrund seiner kriminellen Schreckensherrschaft ist er einer der gefährlichsten Feinde Batmans. Bürgerlicher Name Jonathan Crane, der kimmt in Batman Begins vor quasi, Berufsverbrecher, oh Wunder. Blaue Augen, braune Hoor, Größ 1,83. Irgendwie is in derer Stadt jeder 1,83 groß. Wiegt aber grad 64 Kilo. World's Finest Comics Nummer 3, Herbst 1941. Eigenschaften: Meister der Psychologie und Chemie, Erfinder eines Angstgases, zwanghaftes Verlangen, anderen Angst zu machen. Na sauber, heast. Kannst du mich hören? Sehr gut. Upgrade hammer aa noch. Schauen wir mal, was nehmen wir denn da? Multifrequenzzünder, automatische Näherungszündung. Nicht verfügbar, nicht verfügbar. Okay. BB Wifi. Nehmen wir uns jetzt einmal das Panzer-Upgrade 2, hätt ich fast gesagt. Ja, damit wir mehr Gesundheit haben. Bruce, was ist los? Oracle, mir geht's gut. Was ist passiert? Ich hab den Kontakt verloren. WB Wifi. Bist du sicher, dass es dir gut geht? Hast du meinen Dad gefunden? Ja, mir geht's gut. Ich hatte eine kleine Auseinandersetzung mit Scarecrow. Das hat mich aufgehalten. Bin gleich wieder da. Perfekt! Freunde der Sonne, ich glaub, an der Stell machen wir en kleinen Cliffhanger. Das, mein ich, passt jetzt ganz gut. Ja, ich weiß schon, das is jetzt vielleicht für irgend wieder nicht so schön, aber die eigentliche Frage is, hat das Spiel gespeichert? Jetzt pass auf, das muss ich jetzt da direkt, halt aus, du bleibst da rum. Moment, muss ich schnell luren. Alle ungespeicherten Fortschritte gehen verloren. Möchtest du das aktuelle Spiel beenden? Ja toll, und woher weiß ich jetzt, ob da gespeichert is? Denk ich nicht. Ja, wird schon passen. Wird em schon passen. Story fortsetzen, das schaut gut aus. Ja, das schaut gut aus. Perfekt. Na gut. Freunde, wie taugt uns denn Batman? Ja, das is einmal ganz was Neues. Das hammer so, na gut, wir haben schon mal ein Superheldenspiel gespielt, ja, in Form von Spider-Man. Das war nicht schlecht. Aber ich glaub, Batman, das is nochmal so ein anderes, ein neues Level, ja? Oder was heißt ein neues Level? Es bringt, glaub ich, alles so ein bissel mit. Ernsthaftigkeit, Sarkasmus, bissel Rätselei, bissel Sneaky-Peaky, bissel Action, is, glaub ich, die perfekte Mischung aus allem. Auf jeden Fall ein super schönes Game, bin ich gern wieder dabei. Gut, sehr schön. Genau das möchte ich hören. Ja? Perfekt. Dann hab ich ja halbwegs was Vernünftiges erwischt. Dann hab ich ja halbwegs was Vernünftiges erwischt für euch. Das is zauberhaft. So, jetzt passt's auf. Ich weiß nicht, ob ich die Woche noch mal live gehen kann. Weil Sonntag wieder Saison is. Samstag bin ich wahrscheinlich Nachmittag nicht fit genug zum Streamen, weil ich Nachtschicht hab und vielleicht schau ich meinem Schwiegerpapa beim Tennisspielen zu, beziehungsweise mach ich was mit der Frau Barzi. Ich muss mal schauen, weil die is jetzt ab morgen auf Seminar. Ich kann's euch nicht versprechen. Nicht halbwegs, echt gute Wahl. Sehr schön, das freut mich zu hören. Wie gesagt, ich muss schauen. Eventuell schaff ich's am Freitag noch, aber das kann ich gar nicht versprechen. Ich muss schauen. Je nachdem. Was spricht denn der Umbau? Der Umbau spricht, dass wir morgen die Elektrik machen und dass wir morgen die Installation fertig machen von Wasser und, also von Warm- und Kaltwasser. Es geht gut voran, tatsächlich. Ne? Also der Elektriker is heut da gewesen, der hat uns ein bissel gesagt, wo wir die Leitungen hinlegen sollen, also die Kabel einlegen sollen in die Schlitze. Das werden wir morgen ab Mittag tun. Dann kommt abends eben der Installateur, macht dann die ganze Installation fertig, weil das is nur noch das Bad. Und dann is der erste Handwerker schon mal beim Teufel. Ja, dann haben wir das schon geschafft. Dann, ja, dann kann der Heizungsbauer daherkommen. Und der Zimmerer. Also, was heißt der Zimmerer? Mein Zimmerer macht quasi Dämmung dann noch. Also es geht langsam voran. Ja, also wir haben gut dran, sagen wir's so. Ja. Also es passt alles. Jetzt sind die ganzen bürokratischen Scheißsachen endlich hinten dran. Also das hat sich ja ewig gezogen. Also das waren jetzt fast 5 Monate, was das dauert hat. Also ich hab zwar gestern die Rechnung gekriegt vom Notar, jetzt war bald Zehennägel runtergerissen, wie ich das gelesen hab. Also ohne Scheiß, in eurem nächsten Leben werd's einfach Notar, da verdient ihr einen Haufen Geld. Es ist unfassbar, was die Notarrechnung ausgemacht hat. Aber so passt's ja schon. Ja, also von Bank, Bürokratiezeug ist jetzt alles erledigt. Und jetzt kann ich ja mit der Bank alles besprechen, also was heißt besprechen, kann ich alles in die Wege leiten sozusagen. Und ja, beschweren wir uns nicht, sagen wir's so. Also es passt ja so, wie es ist. Ja, der Notar glangt hi. Ja, na, der glangt net nur hi, der haut hi. Ja, der, weiß ich net, der nimmt en Schnitzelklopfer und haut da auf d'Brasen drauf. So, von wegen. Also mit Higlange is da nix mehr. Wenn er higlange hat, dann war's eh net so schlimm. Na ja, gut. So. Freunde, ich muss jetzt einmal schnell schauen, wer nu live is. Ich muss einmal gucken. Oh, da han noch einige da. Da han noch einige da. Ich glaub, da hammer zu Mia gehen. Mia hammer schon Zeile nimmer geraidet. Mia is live, ja. Gehen wir mal wieder zu Mia. Das is mein Small Land. Das passt. Perfekt. So, Freunde der Sonne, wer d'Mia noch net kennt, die kommt aus Österreich, ja. Die redt zwar net direkt Dialekt, aber halt ab und zu, also man kennt sie auch, dass sie Österreicherin is. Es is e sehr, sehr sympathische junge Dame. Gerne mal bei derer aufs Herzerl drucken. Ihr wisst es ganz genau, wie es is. Den wichtigsten und einfachsten Support, den ihr uns Streamern geben könnt, is einfach kostenlos aufs Following zum Drucken. Das kostet enk, wie gesagt, nix, aber hilft uns einfach schwer, ja, damit Community größer werden darf. Also bitte bei der Mia mal auf den Follower drucken. Druck auch gern bei mir noch aufs Following, falls du grad nei da bist und das noch net da hast, das tät mir auch schwer helfen, weil mehr Geschubste han bekanntermaßen auch mehr gut. Ja, und wenn's dann da schon dabei bist, beziehungsweise wenn du das noch net mitgekriegt hast, dann komm auch gerne auf meinen Discord-Server vorbei. Da gibt's alle News zu mir und meinen Streams und zu der Community, alles, was du wissen müsst. Tät mich freuen. Ja, also gebt's enk en Ruck, dremmelt's den Following-Button und schaut's mal auf Discord vorbei und das Gleiche macht's auch bitte bei der Mia. Abgesehen davon. So, Raid Command is im Chat für Subs und für Non-Subs, jeweiliges kopieren und bei der Mia einfügen. Liebe Grüße da lassen. Wackelt mir ein bissel Blutgrätschen aus, hätt ich gesagt. Ja. Oder die geschubste Grätschen. Das mein ich zauberhaft. So, ansonsten, ich geb Bescheid, wenn ich wieder live geh, wahrscheinlich am Montag erst wieder, je nachdem. Und ja. Genau, mehr hab ich dabei net zum Sagen. Außer, dass ich enk jetzt en schönen Abend wünsch, e schöne Restwoche, sollten wir uns nimmer hören. Und ja, schön, dass ihr da wart. Hat mich gefreut. Und schön, dass enk das Projekt Batman Spaß macht. Mir taugt's auch brutal und werden wir dann nächste Woche auf alle Fälle weiterspielen. Also, in diesem Sinne, Freunde der Sonne, haut's enk eine, en schönen Abend euch und bis zum nächsten Mal. Servus.